find my way back to you until you make amends with the demons you've been through. And I can't regret leaving you alone until you find your way back home. Find your way back home. Don't let me drown. Don't let me drown. Don't let me drown. Until you find your way back home. I can't regret leaving you alone until you find your way back home. They say you're only young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, but we live for it, we live for it, we live for forever. I'll meet you at the hideout, where we can dream again. I'll tell you all my secrets, we're encouraged like a second skin. The kids are all dying, we're dying to believe again. Run through the open streets, we take what is needed. They say you're only young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young ones,
hearts on fire. The dreamers are all here. We could change your mind. They say you're only young ones, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young ones, but we live for it, we live for it, we live for forever. We can dream all night.
So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling. Wait a minute! So I said, no, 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 it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill. Why did you die to me? I killed alone, 1, 2, 3 for champions. I can't believe you're trolling.
such a paradise, standing up a mile high. Oh, you fall to give me strength. I can't see a reason to try to fight for meaning, but you give me reason to know I still have meaning. I can feel you reaching through all the hard resistance. I know that you're with me. You've always got me through this. I'm not gonna fall for gravity, 'cause you lift me up when I can't feel. I'm not gonna fall for gravity, 'cause the world will doubt, try to bring you down, but your love is real. I can't see a reason to try to fight for meaning, but you give me reason to know I still have meaning. I'm not gonna fall for gravity, 'cause you lift me up when I can't feel. I'm not gonna fall for gravity.
As I wake up every morning, I wish the day would end. Because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. A blind leading chase. Thought I had a plan with you and me. Was the daring of my own dream, breaking me down to my knees. I look right at the mirror, wondering if I'll be okay. My head is telling me nothing, it's got nothing left to say. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. A blind leading chase. Thought I had a plan with you and me. Was the daring of my own dream, breaking me down to my knees. Savoring this moment, is this our last goodbye? Haven't we learned each other? I guess one of us lied. So please just pull away. I can't look you in the face. I don't wanna have to lie. I wanted this love to survive. Now when I look in your I feel paralyzed.
Ja, hallo und herzlich willkommen zusammen. Also, ich weiß schon, seit 5 Minuten sollten wir eigentlich Dishonored Dishonored spielen, aber ja, Steam braucht noch ein bisschen, bis es aufstartet, darum hören wir weiterhin Musik. Ich melde mich, sobald es losgeht. So, jetzt sind wir hier bei Dishonored oder Dishonored. Ja, erst einmal gestartet, darum hat es auch so lange gedauert. Du findest deine herunterladbaren Inhalte im Menü Missionen. Okay, das will ich aber momentan gar nicht wissen, denn ich will in die Optionen und dann erstens mal Sound, genau. Gesamtlautstärke auf 50, Musiklautstärke auf 10, Effektlautstärke auf 10, Sprachlautstärke, Untertitelmodus brauchen wir nicht.
Lautsprecherkonfiguration. Ja, das spielt ja eigentlich keine Rolle, ne? So, Einstellungen wiederherstellen. Dann kommen wir zu den Grafiken, weil da ist auch etwas nicht. Grafikeinstellungen anpassen, Vollbild ja, vertikal, aber hier die Auflösung. Das geht ja gar nicht. So. Übernehmen. Und jetzt, genau, jetzt ist nämlich mein linker Bildschirm genauso wie der rechte sein soll. Oder so etwas. Ja, das ist alles okay. So. Ich muss nochmal schnell raus switchen, weil mein YouTube-Chat nicht geht. Den tausche ich sowieso jetzt mal schnell aus. Post einstellen, entfernen, Copy. Ah, schade. Kann ich gar nicht. So, ihr seht gerade eine etwas unkatastrophale Variante. So, jetzt sollte der eigentlich über dem sein. Ja. Und dann werden wir den mal aktivieren. Ja. Ja. Aktualisieren. Hey. Ich kann nicht. Beide aufmachen. Nein. Da 14. Ja, das ist glaube ich alles gleich. So, wir kommen gleich zum Spiel, liebe Freunde. Und irgendwie ist es hier dunkel für die Facecam. Ja, das passt. Alte Einträge sehen wir auch noch. Mal schauen. Entfernen. Nee. Ah! Naja. So, jetzt ist der Eintrag auch gelöscht im Chat. Ich hoffe, dass beider kann weiterhin noch schreiben und ich habe ihn nicht blockiert. Falls doch, melde dich via Privatnachricht bei mir. Ich wollte dich nicht löschen. So, aber wir kommen nochmal zurück. Charakterdetails hoch. Sichtfeld 80. Lichtstrahlung 1. Das weiß ich nicht. Rattenschatten. Na klar. So. Okay. Dann weitere Einstellungen. War es das schon? Nee, oder? Was? Allgemein. Mana-Elixier automatisch trinken. Ja, glaub schon. Speziell Perspektiven bei tödlichen Angriffen normal häufig. Lassen wir mal normal. Schwierigkeitsgrad. Normal automatisch speichern im Tagebuch. Ja. Kopfbewegungsintensität. Boah, ja, lassen wir doch mal. Kletterrichtung. An Kette folgt Kamera. Ja, glaub schon. Spieloberfläche, Gesundheit, Mana anzeigen immer. Das ist doch Fadenkreuz-Typ einfach aus. Dann machen wir normal. Fadenkreuz, Durchsichtigkeit. Ich weiß nicht, ob das wirklich gut ist, die Einstellung. Ich mache es jetzt einfach.
Steuerung, bla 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 bla, Maßeinstellungen, Empfindlichkeit, jojo, das Grafik. Helligkeit sollte okay sein für euch, nehme ich jetzt mal an. Falls nicht, stell die Helligkeit so ein, dass du das dunkelste Symbol gerade noch erkennst. Das eigentlich müsste ich noch dunkler werden. Aber dann seht ihr ja nichts. Naja. Ich mache das mal so, dass es bei mir passt. Ich hoffe, bei euch ist es nicht dunkel. Ich denke, das können wir dann auch noch ändern. So, okay. Während ihr jetzt dies noch seht, melde ich mich mal schnell AFK. Ich gehe mal schnell das Licht an. So, hier bin ich wieder. Ich glaube aber nicht, dass das wirklich sehr viel hilft. Ist halt draußen hell und naja, meine Facecam, die spinnt momentan sowieso. So, geht doch viel besser, oder nicht? So, aber jetzt wollen wir mal wirklich ins Spiel reingehen. Irgendwie, irgendwo, irgendwann muss ich jetzt hier noch wechseln. Noch schnell was anschauen. Wahrscheinlich wieder so eine Spam. Ja, genau. Wieder. Ich kriege in letzter Zeit so extrem viele Spam-Freundschaftsanfragen von Frauen, die eigentlich, ja, nicht wirklich gesittet sind. So. Ja. So, okay. So, Chats sind da. Okay, jetzt sollte eigentlich alles stehen. Jetzt sollte eigentlich alles gehen. So, wir starten ein neues Spiel. Schwierigkeit. Wir spielen auf normal. Ich kenne das Spiel nicht wirklich. Aber es ist gut und es ist in etwa so wie BioShock, nehme ich jetzt mal an. Einfach nicht so horrortechnisch, aber genauso in etwa actionreich. Wenn du ein neues Spiel erstellst, werden bisherige automatische gespeichert. Ja. Grafik ist sehr gut, habe ich gehört. Und ja, unterdessen ist ja Dishonor. Ich weiß nicht, wie es ausgesprochen wird, Mensch. Dishonor 2 rausgekommen. Und darum habe ich gefunden, bevor wir jetzt mit dem 2 anfangen, werden wir mal das 1 spielen, damit wir die Vorgeschichte kennen. Oh. Okay, wir fangen an. Die Heimkehr. Endlich wieder daheim. Mehrere Monate lang warst du in den anderen Ländern des Kaiserreichs unterwegs, um sie um Hilfe im Kampf gegen die Seuche zu bitten. Jetzt musst du die offizielle Antwort der Kaiserin überbringen, der du als kaiserlicher Schutzherr dienst. Corvo, gäbe es doch noch einen Vertrauten, den ich senden könnte, damit sie bei mir bleiben. Aber es gibt niemanden. Und der Meisterspion bestand zu Recht darauf, sie zu entsenden. Die Seuche hat so viele dahingerafft. Wir brauchen ein Heilmittel. Sind sie in meiner Nähe, findet mein Herz Frieden. Emily und ich werden ihre Rückkehr sehnsüchtig erwarten. Kehren Sie rasch zurück und bringen Sie gute Nachrichten. Das werden wir. Run Heaven. Ganz ruhig, genau. Aufpassen. Leinen los! Leinen sind los, haben abgelegt.
Geradewegs zum Dunwall Tower. Lord Corvo hat Nachrichten für die Kaiserin, für die wir weit gereist sind. Eine weite Reise für schlechte Nachrichten. Die Seeleute sagen, auf uns liege ein Fluch. Schwarze Magie. Alles Aberglaube. Wahrscheinlich gibt es inzwischen schon ein Heilmittel für die Seuche. Vielleicht sind verrückte Zeiten. Der Leibwächter der Kaiserin auf einer monatelangen Mission. Das ist Boah, ungewöhnlich. schaut euch mal wirklich die Es Karte. war wichtig. Wir brauchen Hilfe mit der Seuche. Also wirklich grafisch wunderschön gemacht zu der Zeit, wo es rauskam. Hey da, es geht nach oben. Schleuse ist geschlossen. Fertig. Ich öffne die Schleuse. Und sie hebt sich. Endlich zu Hause. Komische Schleuse, ne? Also, nee, Quatsch. Gar keine komische Schleuse. Das ist ja Kaiserin normal. wird schon auf ihre Nachrichten warten, Corvo. So, Bewegung A, W, A, S, D, das ist der Standard. So, Gute Reise gehabt, Sir. ja, danke schön danach. Sie wartet. Sie sollten zur Kaiserin gehen. Ja, ich gehe doch gleich, Mensch. Ich schaue noch mal hier, was ich hier alles noch machen kann, Mensch. Also die Mausempfindlichkeit. Jetzt stehe ich auf der... Okay. Naja, okay. Das ist übrigens nicht nur bei euch so dunkel, das ist bei mir auch so dunkel. Also, nur, dass wir uns da verstehen. So, was seid ihr am Reparieren? Weißt du jetzt, wo es lang geht? Nein. Da ist er. Gute Reise, Sir. Ich hatte eine gute Reise, ja, danke Techniker. Aufmerksam von Ihnen. Techniker Willkommen 2. zurück, kaiserlicher Schutzherr. Dankeschön. Ich fühle mich auch sehr wohl hier, momentan. No diving. Dunwall Tower. Ich gehe mal einfach mal. Ich gehe nicht dahin, wo ich hin sollte. Wir gehen mal die Aussicht Nur genießen. noch wenig Schiffe auf dem Fluss. Wegen der Ja. Seuche. Ja. Sie wartet im Pavillon. Okay. Danke. Ich werde gleich dahin gehen. Aber ich genieße noch die Aussicht. Und mit der Aussicht gehe ich mal schnell in die Optionen, weil die Steuerung ist gut und recht, aber Mausempfindlichkeit, Stärke, automatisches Ziel, Zielhilfe, aus, ja. Gut. Jetzt hoffe ich mal, dass die Maus ein bisschen besser läuft. Ja, doch. Ohne Ruckel. Ja gut, Ruckel hat es trotzdem beim Rumschauen. Das liegt aber nicht an der Grafikeinstellung und am Spiel, sondern das liegt bei mir. So. No diving. Dann wollen wir doch mal zu der Kaiserin gehen und ihr die Botschaft überbringen. Die gute oder negative, ich weiß es nicht. Aber cool Ihre finde ich... Majestät wartet im Pavillon. Cool finde ich, dass man hier wirklich mit allen Hallo, Sir. sprechen kann. Der Meisterspion ist bei ihr, aber sie will sie sofort sehen. Der Meisterspion. Corvo, du bist zurück. Ja, hi Emily. Ne, wie heißt sie? Erzähl von deiner Reise, bitte. Gab es Wale? Warte, Ja. lass uns erst Verstecken spielen. Ich schließe die Nein. Augen, du versteckst dich. Du hast Zeit. Mutter spricht noch mit diesem fiesen, alten Meisterspion. Okay. Na gut, legen wir los. Tut mir leid, Emily, aber ich... Ja komm, die Zeit muss Gut, sein. Los geht's. Na los, mach schon. Ja, wo rennst du denn hin? Der kaiserliche Meisterspion ist bei ihr, aber sie bat sie sofort reinzubringen. Hä? Was macht denn Emily?
Muss ich Emily jetzt suchen? Hast du Monster auf der Reise zu den Inseln gesehen? Ach so. Boah, Emily, wo treibst du dich rum? Ne, wie heißt sie denn? Doch, Emily heißt sie. Mal sehen, ob du das noch kannst. Ich schließe meine Augen und zähle und dann versuche ich, dich zu finden. Okay. Gut, ich zähle bis 10. Versteck Okay. dich gut. Jo. Drücke C, um in den Schleichmodus zu wechseln und bleib dann in Deckung, damit deine Gegner dich nicht sehen und denken können. Während du schleichst, sind deine Schritte gedämpft. Okay. Wo verstecken wir uns denn? 2, 3, 4, Boah. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ich komme. Ich finde dich jedes Mal. Ja, dann wollen wir mal schauen. Ich finde dich. Bin ich jetzt unsichtbar oder sowas? Gut, du gewinnst. Wir sollten jetzt gehen, damit Mutter dich auch sehen kann. Oh. Na also. Lauf mit mir! Mutter sagte, die Reise war wichtig. Sie hat sich Sorgen gemacht. Ja. Da hatte deine Mutter mal recht. Mutter wird sich freuen. Sie hat Ich dich mich vermisst. auch. Ja, ich sie auch. Entschuldigung. Hast du Piraten gesehen? Nein. Zeigst du mir später den tyvianischen Würgegriff wie versprochen? Willkommen daheim, Kaiser. Ja. Nicht bewegen, Campbell. Und Sie, Corvo, willkommen zurück, woher Sie auch immer kommen. Sie haben ihn zu allen Inseln geschickt, um Hilfe zu erbitten. Zeitverschwendung. Mein Elixier wird die Seuche aus der Stadt verbannen. Nun halten Sie doch still, Oberaufseher Campbell. Ich Ja. weiß nicht. Sieht das wie Campbell aus? Ja, zeig mal schnell. Ach, guck. Bringst du mir später weiter das Klettern bei? Ich Ja, will so wissen, wie unruhig, dass der da steht. Ja. Sehen Sie, ich habe die Schleuse verbessert. Ich bin stolz auf dich, Anton. Ich muss das Antlitz des Oberaufsehers für zukünftige Generationen von Gläubigen festhalten. Ja, na, dann mach mal. Ah. Grüß, tolle Apfelwein. Eine sinnlose Aufgabe, Corvo. Die Seuche wohnt in uns allen. Wir müssen unseren Glauben stärken. Oberaufseher. Kein Fremdling Wechseln kann uns Sie vor den nicht ständig Folgen die unserer Pose. korrupten Ja, Gesellschaft ich bin ja schuld, Mensch, Und beruhig das dich kann mal, auch ein Anton. Elixier nicht. Vergessen Sie nicht. Jeder hat eine Wahl, jeder hat ein Schicksal. Das ist wahr, da kann ich nicht Sagen Sie, was Sie zustimmen. wollen. Die Seuche hat die Gläubigen zu uns gebracht. Ja. Vergessen Sie nicht. Jeder hat eine Wahl, jeder hat ein Schicksal. Ich sollte die Helligkeit, glaube ich, ein bisschen hochstellen, weil ihr auf dem Stream seht ihr absolut gar nichts. Kann das sein? Also nicht viel. Ich werde das mal wirklich so machen, dass es auf dem Stream passt. Und das sollte jetzt eigentlich so passen. So, jetzt Kein sieht ihr. Fremdling kann uns vor den Auch Folgen diese unserer Person hier. korrupten Gesellschaft retten. Und das kann auch ein Elixier nicht. Was machen Sie? Ich brauche die Flasche, damit Campbell mich nicht ansieht. Aber ich glaube, ich kann es auch ohne die Flasche versuchen. Auch wenn er sie immer griffbereit hat. Ja, die Flasche ist jetzt weg. Die Schatten verdecken die schlimmsten Züge, aber dennoch... Also der malt und macht und tut, das Bild ist doch schon längst fertig. Unglaublich. Sie ist im Pavillon, Sir. Und Dankeschön. Instant wird froh sein, dass Sie wieder bei uns sind. Ja, ich auch. Sie empfängt sie gleich. Gleich, sogar, sofort.
dann mache ich das doch mal. Es war gut, mit Ihnen zu reisen, Corvo. Oh, finde ich auch. Mit Ihnen war es angenehm. Danke für die... Was ist denn da? Hallo, mein Herr. Hallo. Die Kaiserin und Lady Emily werden erfreut über ihre Rückkehr sein, kaiserlicher Schutzherr. Emily ist schon erfreut. Die hat mich schon gesehen. Okay, dann gehen wir mal. Ich bin ein... Die Menschen sind krank, keine Verbrecher. Das hatten wir doch schon besprochen, Majestät. Sie sind... Sie sind meine Bürger. Und wir werden sie vor der Seuche retten, wenn wir können. Jeden Einzelnen. Nun gut. Wir fangen damit nicht nochmal an. Mutter, Corvo ist wieder da. Danke, Emily. Lassen Sie uns allein. Wie Sie wünschen, Majestät. Corvo. 2 Tage zu früh. Voller Überraschungen, wie immer. Ja, siehst du nur, wie zuverlässig ich bin. Sogar manchmal ein bisschen schneller als... Ne? Kein Zweifel. Folgen Sie So. Mann. Wir sollten Sie allein lassen. Nein, eigentlich nicht. Corvo, wenn du Mutter nicht heiratest, heiratest du dann mich? Aber klar doch, Emily. Jeder hat Angst wegen der Rattenplage. Ich bin froh, dass du hier bist. Ich bin auch froh, dass ich endlich mal wieder hier bin. Und Emily, ich passe auf dich auf. Ich verspreche dir. Nimm mich eines Tages mit auf eine Reise, bitte. Werde ich tun, wenn du groß genug bist. Ja, jetzt hat Emily nichts mehr zu sagen. So, dann gehen wir mal zu Bringen Sie zurück zu mir. Welche Jessamine. Nachrichten bringen Liebt den Brief der Kaiserin. Das Spiel ist cool. Sie? Ich hoffte, eine andere Stadt wäre damit schon mal umgegangen und würde ein Heilmittel kennen. Das sind sehr schlechte Nachrichten. Wir sind am Ende. Rattenplage ausrottieren. Feiglinge. Sie werden uns belagern und abwarten, ob die Seuche die Stadt in einen Friedhof verwandelt. Geht es dir gut, Mutter? Du siehst traurig aus. Ja, keine Sorge, mein Schatz. Mutter geht es gut. Halt, wo ist die Wache? Wer hat sie weggeschickt? Mutter, sieh! Dein Spion. Was machen die auf dem Dach? Was? Was? Hierher. Drücke rechte Maustaste, linke Maustaste für einen Angriff mit rechts oder rechte Maustaste für einen Angriff mit links. Hä? Das ist ein bisschen verwirrend, ne? Streik gedrückt um... Okay. Ich muss das noch ändern mit der Maus. Vorsicht! Noch einer! Wo? Ich muss das echt Corvo, ändern. ich danke Ihnen. Wären Sie nicht hier gewesen? Nein, nicht nochmal. Boah, nein! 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 Von ihr! Corvo! Nein! Nein, lass Emily in Ruhe! Ah! Ah! Majestät! Kaiserin! Corvo, alles fällt auseinander. Ja, Finden Sie Emily. Beschützen Sie sie. werde ich. Halten Sie durch. Der weiß, was zu tun ist. Das wissen Sie doch. Ich weiß, was zu tun ist. Aber haltet durch. Nein! Der Orden schütze uns. Seht, was er getan hat. Ich habe gar nichts getan. Er hat die Kaiserin getötet. Du bist so ein hinterhältiges Miststück. Ich war's mit nicht. Lady Emily gemacht, Verräter. Nichts. Die wurde entführt. Welche Ironie. Dafür will ich Ihren Kopf rollen sehen, Corvo. Ergreift ihn. Oh, du bist... Dishonored. Ich habe keine Ahnung, wie das Teil ausgesprochen wird. Oh mein Gott. Mehr getötete Personen führen zu mehr Ratten.
Das heißt, ich töte nicht so viele, dann haben wir keine Ratten. Aber die größte Ratte war jetzt dieser Geheimspion da, wo uns beschuldigt, dass wir die Kaiserin getötet haben. 6 Monate sind vergangen, seit dich der kaiserliche Meisterspion beschuldigt hat, die Kaiserin ermordete und an der Entführung ihrer Tochter Emily mitgewirkt zu haben. 6 Monate, die du im Gefängnis von Coldridge verbracht hast, während der Tag deiner Hinrichtung immer näher kommt. Wir waren es doch eigentlich gar nicht. Ach, beim nächsten Mal, wo ich... Ne, warte mal, jetzt sogar. Steuerung, Maus, und zwar... Ich glaube, wenn ich das umdrehe, dann sollte das so richtig sein. Glaube ich. So. Gefängnis von Coldridge. Schon wieder ein Video. Das ist Ihre letzte Chance, Corvo. Unterschreiben Sie dieses Geständnis und ich gebe Ihnen die letzten Riten. Ich unterzeichne gar nichts. Das reicht jetzt. Verschwindet. Mistkröte. Gebt dem Mann Zeit zum Nachdenken. Ja, du weißt ganz genau. Die Kaiserin ist tot, ihre Tochter Emily entführt und die Wahrheit wird niemals ans Licht kommen. Ja, Sie Ärmster. Morgen wird sie hingerichtet, aber es ist für einen guten Zweck. Dieses Land braucht starke Führer, die die Schwachen leiten. Und dabei helfen wir gerne. Das Ganze war wirklich nichts Persönliches. Auch wenn Sie beinahe unsere Pläne vereitelt hätten. Aber es ist ja alles gut gegangen. Sie waren zur rechten Zeit am falschen Ort. Und jemand musste der Sündenbock sein. Leben Sie wohl, Corvo. Wachen! Bringt ihn zurück in seine Zelle. Ja, und da muss ich nochmal was ändern. So, in der Zelle angekommen. Ja. Du solltest essen, Corvo. Dieses Essen hat ein Freund geschickt. Oh, ich habe noch Freunde. Wundert mich. So, Moment. Nochmal in die Optionen. Steuerung. Und zwar diese vertikal. Aber wo kann ich... Schwertangriff. Rechte Maustaste und hier linke Maustaste. So jetzt. Okay, jetzt passt's. Wenn es jetzt nicht passt, dann weiß ich auch nicht. Ach Gott, Alter. Wir müssen hier in dem Spiel noch recht viel switchen. Was haltet ihr davon, wenn wir einfach alles mal mit der Facecam behalten? Ihr müsst sagen. Ja. Ich muss mal schnell auf meinem Handy schauen. So. Das ist also unser Unterschlupf. Toilette. Achso, das ist Trinken. Haha. Wer lesen kann, ist eindeutig im Vorteil. Schnell am Kollegen zurückschreiben. So, okay, getrunken haben wir genug. Oh, was für eine Zelle, hey. Wie hoch die ist, dass auch ja keiner ausreißen kann, oder was? Oh mein Gott. So, dann wollen wir mal essen. Oh, anonyme Nachricht. Okay, Corvo. Wer wir sind, spielt keine Rolle, aber seien Sie gewiss, wir glauben an Sie. Hier ist der Schlüssel zu Ihrer Zelle. Wenn Sie aus der Zelle treten, begeben Sie sich zum Verhörraum. Nehmen Sie den Sprengsatz dort und legen Sie ihn an die Eingangstür. Wenn die Bombe hochgeht, rennen Sie zum Fluss und verschwinden Sie in der Kanalisation. Dort werden Sie einige nützliche Dinge finden. Einer der Gefängniswärter wird eine Waffe direkt vor Ihre Zelle platzieren.
Und nun viel Glück. Wir brauchen Sie gesund und munter für das, was auf uns zukommt. Ein Freund. Okay. Okay, dann nehmen wir mal den Schlüssel. Irgendwelche von den großen Rattenrudeln gesehen? Du bist so ein Hitzkopf. Nein. Doch. Hau ab. We all to will. Ratten. Du hast Corvus Zellenschlüssel benutzt. Keiner da, der aufpasst, dass hier keiner ausbricht. Und eine Waffe. Kämpfer oder Schleiche? Ja, eigentlich, ne, probieren wir das jetzt. Zellenmünden. Warum kommen so viele Leute zu der Hinrichtung morgen? Ich würde im Leben nichts von den Balls klauen. Ich habe nur auf dem Dach gearbeitet. Mhm. So siehst du auch aus, als Dacharbeiter. Echtes Ereignis. Genau. Ich gehöre nicht hierher. Ich habe nichts getan. Das sagen alle. Ich gehöre nicht hin. Jetzt sterbe ich als Unschuldiger. Wartungsteams dürfen den Einzelhaftzellenblock nicht betreten, es sei denn, sie werden Viel Glück und mach ein paar Meinst du, du könntest heute dein Essen mit mir teilen? müssen vorher geplant Hey, werden. bring eine Waffe für mich um, ja? Lass mich raus. Nur noch 3 Tage. Naja, rauslassen kann ich euch leider nicht, aber ich kann euch rächen. Nee. Mit dem Schwert in der Hand kannst du einen ahnungslosen Gegner ausschalten, indem du gedrückt oder du schleichst dich von hinten an und hältst Strike links gedrückt, um ihn zu überwältigen, ohne ihn zu töten. Der nicht tödliche Schleichangriff hat den Vorteil, dass du es mit wenigen Ratten und weniger Weinern zu tun bekommst. Manche Personen dir wohl dass du es mit weniger Ratten und Weinern zu tun bekommst. Manche Personen dir wohlgesonnen sind und das Ende weniger düster ist. Okay, je weniger dass ich umbringe, je amüsanter ist das Ende. Oder so. Köpfen die mich. Alter, das sind 3 Stück, wie soll man denn... Wie soll man das machen, ohne zu töten? Zu den Waffen! Schnappt ihn euch! Du wirst im Fluss landen! Mann, ich wollte euch... Die morgige Hinrichtung darf nur von dem dafür eingeteilten Personal und Würdenträgern mit entsprechender Genehmigung besucht werden. Dieser Bastard hat immer in mein Essen gespuckt. Der ist bewusstlos, ne? Den schleichen wir trotzdem mal da hinten hin. Den kannst du ja. Erledige noch ein paar, solange du kannst. So, eigentlich wollte ich, ne, die nicht töten. Aber was soll ich tun? Wenn du Q oder E drückst, kannst du hinter Ecken hervorschauen. Jo. So, ja. Wartungsteams dürfen den Einzelhaftzellenblock nicht betreten, es sei denn, sie werden von einem Wachoffizier begleitet. Ist das jetzt gut, wenn ich die Ratten hier töte oder nicht? Einzelhaftzellenblock müssen vorher geplant werden. Eine Woche im Voraus. Das ist ja gar keine. Ja, ich habe gemeint, es sei... Halt! Autorisierte Personal only. Okay.
Guck an, da ist eine Pistole. Da ist das. Okay, jetzt habe ich eine Pistole. Eine Pistole, die Lärm macht. Yay! Mir gefällt das Spiel echt. Ich glaube, Bioshock 2 werde ich heute nicht spielen, sondern nur this Horn. Die morgige Hinrichtung darf nur von dem dafür eingeteilten Personal und Würdenträgern mit entsprechender Genehmigung besucht werden. Ja, super, ist alles markiert hier. Mit F. Dose mit eingelegtem Fleisch. Okay. Hier ist noch ein Elixier, hier ist Geld. Hier sind Waffen. Wenn man die Waffen einnimmt, hat man Munition. Dose mit... Neue Nacht, neue Wacht mit dir. Wow. Ganz ruhig. Sie werden von einem Wachoffizier begleitet. Eine Woche im Voraus. Scheiße. Das wollte ich jetzt eigentlich gar nicht machen, ehrlich gesagt. Ich bin aber erschrocken. Jetzt bin ich extrem erschrocken. Mein Gott. Schließen wir. Ich bringe einfach mal die Ratten um, weil die sind ja die, wo die Seuche bringen. Ach so. Man hätte auch durch das Schlüsselloch schauen können. Na, warum hat man mir das nicht gesagt? Okay, man hat es mir gesagt, ich habe nur nicht gelesen. Also ich glaube, das ist nicht schlecht, wenn wir die Ratten töten. Denke ich jetzt mal. Ich vergesse immer, dass nicht E aufschließen ist, sondern Hofgang. Ui. Wer lässt denn bitte schon immer Geld hier rumliegen? Die haben meiner Meinung nach viel zu viel Geld. Wartungsteams dürfen den Einzelhaftzellenblock nicht betreten, es sei denn, sie werden von einem Wachoffizier begleitet. Eskorten durch den Einzelhaftzellenblock müssen vorher geplant werden. Eine Woche im Voraus. Mhm. Keiner da unten. Dann gehen wir mal runter. Oh Leute, ich habe echt nicht gedacht, dass das Spiel so cool ist. Ich weiß nicht, ob das wirklich so gescheit ist, wenn man die Ratten tötet, aber ich glaube schon. Die morgige Hinrichtung darf nur von dem dafür eingeteilten Personal und Würdenträgern mit entsprechender Genehmigung besucht werden. Okay. Okay. Cool. Ja. Dann wollen wir mal nochmal das. Okay, das ist der Verhörsaal. Und das finde ich cool, was sie da gemacht haben mit dem Schlüsselloch-System. Das ist so cool.
So, meiner Meinung... Ach, scheiße. Meiner Meinung nach keiner auf der Seite. Verhörzimmer. Ja. Wartungsteams dürfen den Einzelhaftzellenblock nicht betreten. So, Wasser trinken. Eskorten durch den Boah, Alter. Hammer. Schraubenzieher. Richtig gefoltert. Blut. Alter. Der Mensch ist einfach nur krank, ey. So. Ah ja. Da sind die Verräter. Das kann ich alles nicht aufmachen. So, durchsuchen können wir hier auch nichts. Oh, Anweisung des wachhabenden Offiziers. Das lesen wir mal. Anweisung des wachhabenden Offiziers zu Corvas Verhör. Corva Atano, der frühere kaiserliche Schutzherr, muss zum Verhör hierher gebracht werden. Dies ist von äußerster Wichtigkeit. Der Lord Regent und Oberaufseher Campbell werden das Verhör persönlich durchführen. Folgen Sie Ihren Anweisungen ohne zu zögern. Achten Sie darauf, dass der Foltermeister nicht über die Stränge schlägt. Wenn Corvo durch seine Hände stirbt, statt öffentlich hingerichtet zu werden, wie es sich der Lord Regent wünscht, ist Ihr Kopf der nächste, der rollt. Puh, harte Zeiten gewesen in der Zeit. Erfahre, wie du das Tagebuch verwendest. J. Drücke J, um das Tagebuch zu öffnen. Dort kannst du deine Missionsziele einsehen und dich entscheiden, welche du verfolgen möchtest. Missionshinweise und Informationen über deine Ausrüstung lesen, sowie deine übernatürlichen Kräfte verwalten. Klicke auf die Registerkarte, um den Bereich zu wechseln. Okay. Aufgaben. Finde den Sprengsatz, nimm den Sprengsatz. Missionshinweis. Aha. Missionsgegenstand. Aha. Okay. Notiz. Anweisung. Okay, da können wir nochmal lesen. Willst du mich jetzt verarschen? Wir können hier noch Bücher lesen, oder was? Nee, oder? Nee. Audiografien, ja. Inventar. Was haben wir denn da? Münzen und das Schlüssel. Schlüssel zum Hofgang. Corvus Zellenschlüssel. Ja, auch gut. Schwert, Munition, normale Kugeln, Verbesserungen haben wir auch noch keine. Okay. Audio. Nachricht. Corvo ist schon wieder bewusstlos. Auch wenn er mehr einstecken konnte als jeder andere beliebige Mann. Wir machen weiter, wenn er aufwacht. Dass er das Geständnis tatsächlich unterschreibt, ist nicht entscheidend. Könnte uns aber später von Nutzen sein. Die Ermordung einer Kaiserin ist wirklich keine Kleinigkeit. Nein, da hast du recht. Also cool finde ich, dass wir hier laufen können und die Nachricht trotzdem noch hören. Und nicht da stehen bleiben müssen. Das ist wie bei BioShock. Wunderbar gemacht. Die Prüfung der Begabung. Auszug aus einem Buch über die esoterische Praktiken des Ordens. Zeigt ein Kind die richtige Neigung, gilt es als gekennzeichnet. Aufseher werden mit der Untersuchung des Subjekts beauftragt, um zu bestimmen, ob diese Neigung durch kosmologische Gegebenheiten und andere Zeichen während des ganzen Jahres bestätigt wird. Oh Mann. Am Ende dieses Zyklus werden jene, die für weitere Untersuchungen bestimmt sind, einige Stunden vor Sonnenaufgang aus ihren Häusern geholt. Sie müssen zu einem Ordensstützpunkt außerhalb der Stadt marschieren. Boah, das klingt so, ja, ne? Folter und
du bist ein Dämon, dich müssen wir austreiben und so weiter, so kommt es mir vor. Dort werden die Kinder rituelle Vorbereitungen und Prüfungen unterzogen, bis sie in der letzten Nacht des Monats des Regens eine Pilgerreise zur weißen Klippe antreten. In einer ausgefeilten Zeremonie wird bestimmt, welche Kinder Aufseher und welche Kinder getötet werden. Okay, super, ne? Du bist ein Dämon, du hast was Schlechtes in dir. Pang, tot. So, ich kann das Buch gar nicht mitnehmen, ne? Aber wir können hier Tassen mitnehmen, Flaschen, Geld, Bomben und weiß nicht was. So, dann Tresor. Zack, Bombe. Was macht eine Bombe bitte schön im Tresor? Na, damit keiner weiß, dass ich hier war. Überquer den Hof. Eckworth, du fauler Sack. Hast du im Hof nachgesehen? Nein, noch nicht. Ich wollte erst das Dampfkesselloch von gestern melden. Vergiss es. Dreh einfach nur deine Runden. Eine Meldung macht uns beiden Ärger. Bin schon unterwegs. 2 Stück. Hä? Was? Zu den Waffen! Für die Nein! Mann! Ich wurde gesehen! Das funktioniert nicht bei mir mit Schleichen. Du hast deinen Gegner gerade durch einen perfekten Block aus der Gleichgewicht um einen... Ja. Oh shit. Komm nochmal. Komm. Die morgige Hinrichtung darf nur von dem dafür eingeteilten Personal und Würdenträgern mit entsprechender Genehmigung besucht werden. Ich wollte nicht die töten, ohne Spaß. Ich wollte eigentlich schleichen. Aber was soll ich machen, wenn ich gesichtet werde? Das nächste Mal besser aufpassen. Ich weiß, mein Fehler. Tut mir auch leid. Hab was gehört. Hey, was war das? Ich hab doch was gehört. Wo? Wo hast du was gehört? Beim wo stehst du? Ach, da oben. Ich habe nur die Ratten getötet. Okay, den probieren wir jetzt. Wartungsteams dürfen den Einzelhaftzellenblock nicht betreten, es sei denn, sie werden von einem Wachoffizier begleitet. Eskorten durch den Einzelhaftzellenblock müssen Mann! geplant werden. Eine Woche im Voraus. Ich geb's auf mit dem Schleichen, hey. Unglaublich. Du kannst ihn auch werfen. Mann, oh. Ich will doch echt nur schleichen. Keinen umbringen. Ah, ekelhaft. Normalerweise mache ich sowas ja nicht. So. Ich muss immer alles absuchen. Das ist bei mir die Krankheit. Ich will ja nicht durchraschen und so weiter, sondern ich will auch alles mitnehmen, wo ich kann. Die morgige Hinrichtung darf nur Ja. von dem dafür eingeteilten Personal und Würdenträgern mit entsprechender Genehmigung besucht werden. Kennen wir doch schon. Control Room.
Okay, jetzt funktioniert's doch, oder? Wo muss ich die... Ach so. Wartungsteams dürfen den Einzelhaftzellenblock nicht betreten, es sei denn, sie werden von einem Wachoffizier begleitet. Eskorten durch den Einzelhaftzellenblock müssen vorher geplant werden. Eine Woche im Vorfeld. Aber ich muss auch die Bombe hier platzieren, oder nicht? Ich weiß, dass hier einer drin ist. So, jetzt. Ja. Lauf weiter. So, geht doch. Die morgige Hinrichtung darf nur von dem dafür eingeteilten Personal Kugeln, wow, nice. mit entsprechender Genehmigung besucht werden. Ne, warte mal, Wie lange sind die eigentlich bewusstlos? Okay, jetzt kommt er zurück. Den mache ich auch noch bewusstlos, damit, Mann, siehst du aus, ey. So, die gehört mir. Oh, die ist nachhin, ja. Oh. Dose mit Hexen. Nee. Wartungsteams dürfen den Einzelhaftzellenblock nicht betreten. So, okay, dann machen wir hier mal die Türöffnung. Alle Türen wieder zu, sonst... Oh, shit. Hey, das habe ich gehört. Was? Quatsch. Du hast gar nichts gehört. Attentäter, Hilfe! Oh shit, der köpft ja die Leute auch, Mann. Geht's noch? Mann. Läuft aber absolut gar nicht nach Plan. Machen wir die Tür wieder zu, ne? Also, damit auch keiner zurückkommt. Ich finde es cool, dass man links und rechts also die Türen zu- und aufmachen kann. Und nicht die Tür einfach offen bleibt, wenn man durchgeht. Abfalleimer. Ja, yeah, voll das Versteck hier. Okay. What the fuck? Er darf nicht zum Wasser kommen. Du kannst dich nicht mehr lange verstecken. Umzingelt ihn! Vorwärts. Wenn ich dich finde, eine Woche. Ach komm. Ruft, wenn ihr ihn seht. Wo muss ich denn hin? Richtung Kanalisation. Mann, ich hab's geschafft. Nee, nicht ganz. In der Kanalisation verlieren wir ihn. Ja, da gibt's Ratten. In die Kanalisation gehen.
Ja, wir gehen in die Kanalisation. Denn da müssen wir ja hin. Ja. So ist das Leben hier bei Dishorn. Ich weiß immer noch nicht, wie das ausgesprochen wird. Oh. Mann, ich denke immer, dass es da lange Ladezeiten gibt, aber gibt's das gar nicht. Auf der Flucht. Versteckte Verbündete haben dir die Flucht aus dem Gefängnis von Coldridge ermöglicht. Wenn du den Fluss Wrenhaven erreichen kannst, wollen sie dir bei einer nächsten Aufgabe helfen. Okay. Kanalisation von Dunwall. Ich habe aber gemeint, dass... Entschuldigung, liebe Ratte, aber... Ihr seid die Seuche bringen. Darum... Viele Leute hat er auf der Flucht getötet. Wer die Kaiserin umbringt, schert sich wohl nicht um ein paar Wachen. Halt's Maul. Sieh dir das mal an. Notiz eines Freundes. Was? Corvo, wenn Sie das lesen, heißt das, dass unser Plan funktioniert hat und Sie aus Coldridge ausgebrochen sind. Eine unserer Kontaktpersonen hat tiefer in der Kanalisation Waffen für Sie versteckt. Holen Sie sich diese Ausrüstungsgegenstände und suchen Sie Samuel auf, der sich am Ausgang dieses Tunnels am Flusse aufhält. Was? Ja, Nathan 8 Combination. Verstehe nicht ganz, was du jetzt genau schreiben willst, aber ja. Ein Freund, den sie bald treffen werden. Na, das ist doch eine... Vielleicht Ach, Quatsch. Pass auf Sprengfallen auf. So wie es aussieht, könnten hier welche sein. What the fuck? Mit etwas Glück erwischt Corvo eine. Hast du Angst? Er ist zerkont. Verschlossen? Da leben nur Kaufleute und Buren. Frischlinge wie du Ah, haben ihn nie oben Nazi durch. gesehen. Ich sah ihn beim Training gegen 3 Männer gleichzeitig kämpfen. Wie ein Wirbelwind. Ich hoffe, dass ich ihn finde. Das hoffe ich auch. Na, C gedrückt. Ich bin Ihr persönlicher Türsteher. Als bräuchte ich einen Türsteher, das verstehe ich nicht. Was? Da kommt keiner dumm hier im Chat, weil bis jetzt hat es nicht viele Leute im Chat, aber ja, danke trotzdem, falls nötig. So, gut, die Wachen sind vorbei. So. Runterspringen geht ja nicht, ne? So, dieser Abschnitt ist gesperrt. Okay. Will ich auch ehrlich gesagt gar nicht rein mit den Ratten. So, okay. Versteckte Ausrüstung. Ja. Weg da, liebe Ratten. Und das sind ja Mörderviecher hier. Irgendwo ist noch eine Ratte hier. Weg mit dir. Oh, ich hätte... scheiße, Leiche. Ruhe in Frieden. Im Wasser.
Ich hätte eine Flasche werfen können. Habe ich nur zu spät gesehen. Nun ja. Ich könnte mal aufstehen wieder, dann wird es schneller gehen. So. Hier liegt einfach nichts. Ja, wir müssen schon wieder durch die Kanalisation. Aha. Die tauchen. No trespassing, okay. So. Hier ist eine Flasche, hier ist noch eine Flasche. Und damit ist es Tagebuch. Tagebuch. Damiens Tagebuch. Amanda und ich hatten nur die Hälfte von dem, was wir brauchen, um das notwendige Elixier zu kaufen. Selbst das ist jetzt aufgebraucht. Und wir können nichts mehr tun, als zu warten. Wir sind sehr krank. Und es gibt keinen Ort mehr, an dem wir vor der Stadtwache sicher wären. Sie brechen in Häuser überall in unseren Bezirk ein, um sie zu durchsuchen. Also werden wir hier bleiben und unsere letzten Stunden miteinander verbringen. Unser Feuer wird die Ratten fernhalten, aber sie werden am Ende die Stadt erben. Damien. Jo, okay. Schade, dass man das Buch nicht mitnehmen kann. Oh, das ist ja... Das ist makaber. Rest in Peace, liebe Freunde. Rest in Peace. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Gott. Gut. Ich bin auf der falschen Seite hochgekommen. Nee, ich bin eigentlich schon auf der richtigen Seite hochgekommen. So. Very good. So. Auch diese Ecke untersuchen. Man weiß ja nie, was rumliegt. Mein Gott. Naja. Was ist das denn? Eine Türverriegelung. Cool. Halten, damit... Okay, wenn es oben ist, hat es einen Mechanismus, dass das aufhält. Nice. Das Spiel gefällt mir echt. Reform Street. Okay. So, toten Fleisch. Ja, Flasche und... Ja, Flasche. Naja. Ja, das ist irgendwie so eine Türhalter oder sowas. Ja. Wer laufen kann, ist eindeutig im Vorteil, ne? No one will keep you from dead. Oder death. Jo. Sollten die Leichen nicht in die Wagen, die sie in den überschwemmten Bezirk bringen? Ach, vergiss es. Viel zu weit. Ich will mir ja nicht die Seuche holen. Du? Nein. Schützt das Elixier nicht dagegen? Vielleicht. Was soll's? Lass sie uns hier reinwerfen. Sollen die Ratten das machen?
Naja, kein Wunder, dass die Ratten die Seuche weiter verbreiten, wenn ihr natürlich den Ratten die Toten zum Fressen gebt. Das ist ja sowas von... Scheiße. Ich wollte eigentlich werfen. Super. Ich lasse die Ratten, lasse ich am Leben. So. Ich will ja nicht, dass die Ratten auf mich gehen. Mann, die Ratten sind ja... Sebraten auf der anderen Seite. Mein Gott. Los, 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 los! So. Achtung, Bürger von Dunwall. Der Attentäter Corvo, verantwortlich für den Mord an unserer geliebten Kaiserin und der von Thronerbin Lady Emily, ist der Staatsgewalt vorübergehend entkommen. Mehrere tapfere Offiziere des Staates starben bereits durch seine Hand. Er muss um jeden Preis gefangen oder getötet werden. Rattenspieß. Ja. Hm. So, hier nach oben und dann schauen wir mal. So, und jetzt abspringen. Wohin denn? Ach, da. So, ich gehe mal nach da hinten. Kupferdraht. 15. Man weiß ja nie, was passiert, ne? Verfaulte... Ich glaube nicht, dass wenn man jetzt eine verfaulte Birne isst, dass das Gesundheit geben kann. Ich lasse die mal lieber liegen. Boah, scheiße! Aua! Fuck! Mann! Was mache ich denn? Waffe entladen. Ah, cool. So. Man hätte oben durchgehen können. Ach du Scheiße.
Naja. So, also ihr seht, es lohnt sich, hier rumzulaufen und einzusammeln, was hier rumliegt. Plakatwand, okay. Und hier haben wir nichts. So, okay. Naja, hier haben wir eben den verfaulten Apfel. Und hier haben wir noch Draht. Hä? Kupferdraht ist Münzen oder was? Hm, komisches Spiel. Boah, Massaker hier. Ein Brief, den lesen wir. An den kaiserlichen Schutzherrn. Hey, das bin ich ja. Die wussten, dass ich komme. Ha. Seien Sie gerüstet, Corvo. Oder sollte ich kaiserlicher Schutzherr sagen? Das waren Sie doch, bevor der Titel Ihnen fälschlicherweise genommen wurde. Ha, einer, der Bescheid weiß. Wir sind Diener des Kaiserreiches und der wahren Kaiserin. Eine Gruppe von Kaisertreuen, die sich sehr gern mit ihnen treffen würde. Nehmen Sie diese Waffen für Sie aus den feinsten Materialien der Insel hergestellt und treffen Sie sich mit unserem Mann Samuel in der Nähe der Abflussrohre, die in den Wrenhaven führen. Bleibt mir nichts anderes übrig, oder? Zögern Sie nicht. Viel Glück. Wir haben ein gemeinsames Ziel. Das haben wir. Das ist mir auch schon aufgefallen. Oh, Spezialausrüstung. What the hell? Was ist das denn? Oh. Nice. Das müssen wir ändern. So, halte gedrückt, um die Schnellwaffen zu öffnen. Wähle aus, welche Ausrüstungsgegenstand oder welche Kraft du in der linken Hand ausrüsten möchtest. Und lass los, um zur Auswahl zu... Okay, du kannst einer Waffe oder Kraft einen Hotkey zuweisen, indem du sie in der Schnellauswahl anwählst und eine Schnellzugriffstaste drückst. Es gibt 10 Schnellzugriffstasten, die du im Optionsmenü neu festlegen kannst. Cool. Armbrust. Also das ist ja schon. Brandbolzen, normale Kugeln und Armbrust, Betäubungsbolzen. Also normale Armbrustbolzen, Betäubungsbolzen und Feuerbolzen, okay. Nice. Ja. Wir behalten mal die normalen Bolzen. Okay. Oh. Ja, klar. Das hat dich noch dran gehalten, ne? Hemlocks Essenz. Scheiße, was war denn das für eine Essenz? Jetzt ging's zu schnell. Naja. Du hast Torschlüssel zu dumme benutzt. Ach so. Ach so. Nee. Ach, ne Mann, wieso hast du mir das nicht früher gesagt? Sag mal. Dosen nicht prachtvollen. Kombination erforderlich. Steht sicher auf dem Brief. So.
Jellys Anteil. Jelly, für den Fall, dass du zu dumm bist, um dich zu erinnern, solltest du bei deinen Whiskys noch der Antwort suchen. Verstanden? Wenn du deinen Anteil haben möchtest, wirst du es schon herausfinden. Wenn nicht, dann komme ich nächstes Monat wegen dieser Sache erneut zurück. Okay, bei dem Whisky... Beim Whisky... Whisky... Whisky? Whisky. Whisky? Whisky. Kein Whisky. Dann gehen wir doch mal darüber. Projektwerfer. Oha. Ah, entleert. Gut. Also das Spiel könnte echt von den Bioshock-Machern gemacht worden sein. Bei den Whiskys, Mann. Oh Mann. Ah. Da geht's nach oben. An mir kommt er nicht vorbei, Sir. Weißt du, wen wir hier jagen? Versuch nicht den Helden zu spielen. Aber was, wenn niemand in meiner Nähe ist? Dann mach beim Sterben möglichst viel Lärm. Tritt irgendwas um, wenn du kannst. Bastard. Lol. Heilkräuter, Beutel. Ist vermutlich auch einer. Kommen manchmal nachts her, um zu sterben. Verschwinden einfach im Wasser und das war's. Das nennt man Selbstmordattentäter. Nee, suizidgefährdete Täter. Dass der sich nicht weh macht, wenn er jetzt hier runterspringt. Ich wundere mich, wie tief es ist. Ich kann den Grund nicht sehen. Ups. Irgendwo hat es doch noch einen gegeben. Waren doch zwei hier, oder nicht? Mann, ich nach nicht so. So. Es geht voran. Oder auch nicht. Irgendwo sind noch Wachen. Ich weiß es. So. Es gibt ja auch noch die Möglichkeit, dass man sie so bewusstlos macht. So, haben wir doch schon mal ein bisschen was gespart. So, Ratten getötet, wunderbar. So, einmal abgetaucht und wieder da. Lol. Entschuldigung, Kollege. Aber ich kann die Sachen besser brauchen als hier, glaube ich. Kupferdraht. No. Waschbecken.
Was kann ich denn mit dem Wasser machen, wenn ich es trinke? Ich habe gemeint, das tut auch irgendwie Wasser auffüllen oder so. Also ja, Energie auffüllen, aber ist ja nicht der Fall. Ja, ja. Scheiße, jetzt habe ich was getrunken. Ich meine immer, das wäre R wäre zum Reloaden, aber die Waffen muss man nicht reloaden. Mann. Alter! Erschreck mich! Achtung, Bürger von Dunwall. Der Attentäter Corvo, verantwortlich für den Mord an unserer geliebten Kaiserin und das Verschwinden von Thronerbin Lady Emily, ist der Staatsgewalt vorübergehend entkommen. Mehrere tapfere Offiziere des Staates starben bereits durch seine Hand. Er muss um jeden Preis gefangen oder getötet werden. Dass ich der Mörder von der Kaiserin bin, ist gelogen. Merkt euch das. Na, ist doch immer schön, wenn man da im Verdeckten rumlaufen könnte. Und es könnte ja sein, dass irgendwo noch irgendwas liegt. Nö. Corvo, hier drüben. Ja, schrei rum. Schrei rum, Kollege! Ich arbeite für ein paar ehrbare Leute, die Sie gern treffen würden. Sie sagten mir, Sie kämen hier raus, aber ich kann es immer noch kaum glauben. Ich bringe Sie zum Treffpunkt. Einfach nur den Fluss runter. Was? Ich habe nicht alle Münzen gefunden? Oh, oh, da war ich doch nicht so gründlich, wie ich gemeint habe. Aber ja. Gegner eliminiert, 8 Zivilisten eliminiert, 0. Na, das ist doch schon mal gut. Allgemeine Chaos-Faktor, gesamt hoch. Ups. Niemanden getötet. Leider nein. Geist nicht entdeckt worden. Leider auch nein. Keine Sensation erreicht. Naja. Naja. Nee, weiter. Ach, schon wieder Ladezeiten, wo schnell sind. Versteckte Verbündete. Deine neuen Verbündete, die sich in deinem alten Pub am Fluss verstecken, wollen dir ihre Pläne vorstellen. Triff dich mit den Anführer der Kaisertreuen, um herauszufinden, was sie vorhaben. Das tun wir doch. Also wirklich super, super gemacht, muss ich sagen. Das ist der Houndpits Pub. Für Kundschaft geschlossen, der halbe Bezirk als Seuchengebiet markiert. Direkt unter der Nase des Lordregenten und er merkt gar nichts davon. Ja, normal. Wenn jemand herausfindet, was wir hier tun, wird uns die Wache mit gezogenen Schwertern stürmen. Und der Lordregent wird jetzt nach ihrer Flucht die Stadt auf den Kopf stellen. Sie haben Admiral Havelock und die anderen Kaisertreuen getroffen? Auf den Admiral kann man zählen. Wenn jemand Ihnen helfen kann, Lady Emily zu finden und ihren Namen reinzuwaschen, dann er. Jo. Houndspatte. Was haben wir denn da? Schiffer Samuel hat dich den Fluss vom Gefängnis von
Coldridge entlang hierher geschmuggelt. Er arbeitet für eine Untergrundorganisation, die gegen die legitime Herrschaft des Lord-Regenten arbeitet und hat dich zu ihrem Stützpunkt gebracht, wo du ihre Mitglieder treffen sollst. Aha. Missionsgegenstände, keine Aufgaben, trifft dich mit dem Kaisertreuen in der Bar. Okay. Bücher, ja, Audiografien haben wir erst eine. Schlüssel, x-zählige. Ausrüstung, jupp. Munition, jupp. Verbesserung, keine. Okay. So. Dann werden wir doch mal uns umschauen. Dumm. Aber ich glaube, hier werden wir nichts wirklich finden. So, nehmen wir mal die Waffen weg. Sind ja eigentlich friedlich hier, oder? Also wir sind friedlich, in einer friedlichen Mission hier. Aber jetzt die anderen das auch sind, das sehen wir dann. Und ich muss einfach jeden Ecken untersuchen. Ich weiß nicht warum. Ich will einfach irgendwie alles durchsehen. Leere Flaschen. So, hier haben wir ein Buch. Und hier haben wir eine Karte. So. Ach, das ist auch Geld wert. Scheiße. So, und das lesen wir noch. Oha. Auszug aus einem Buch über den fernen Kontinent Pandysien. Die Geheimnisse von Pandysien. An der Akademie der Naturphilosophie wird über den pandysianischen Kontinent als ein Ort der Wunder gesprochen, wo das Leben seit Urzeiten wächst und gedeiht und ein buntes Ökosystem hervorgebracht hat, wie es so nirgendwo in der bewohnten Welt zu finden ist. Die Aufseher des Jedermannsordens sprechen hingegen von Schrecken und Ketzereien, von Kulten von Untermenschen, die in brutale und perverse Rituale verwickelt sind. Okay, Widerspruch in sich. Die wenigen, die selbst zum fernen Kontinent gereist und zu den Inseln zurückgekehrt sind, die tatsächlich dort den Erdboden berührt haben, brauchten Notizen mit, die von weiten Wüsten, dichten Urwäldern und bizarren Kreaturen erzählen, die der Verstand kaum erfassen kann. In jeder Generation gibt es große Bestreben, dort eine Kolonie zu erreichen, in der Hoffnung, eines Tages eine Haufenstadt zu erbauen, die selbst Dunwall Konkurrenz machen kann. Aber bislang waren alle diese Bestrebungen von Wahnsinn und Misserfolgen gekrönt. Lesen ist eine Sache, die nicht jedermann gut kann. So, wir suchen mal da ein bisschen. Nix. Auch nix. Wie abgründig diese Aussicht hier ist. Da hat mir die andere besser gefallen. So. Dann schauen wir noch in dem Ecken. Man weiß ja nie, wo irgendwas liegt. Ach komm, spring runter. Achtung an alle Bürger. Achso, das ist eine Tür. Autorisierung besitzen, gilt die Ausgangssperre von Sonnenuntergang bis Aufgang. Missachtung führt zu Verhör und Haft, falls nötig. Vergessen Oh Mann. nicht, nur drastische Maßnahmen sorgen für Sicherheit. Oh Mann.
Schlüssel zum Hound Pits Pub erforderlich. Das habe ich aber nicht. Glaube ich. So, also da oben sind wir jetzt fertig. Nein! Geht nicht. So. Hier auch nichts. Hallo? Nix da. Es beginnt also, Admiral. Wir haben ihn gefunden. Also was mache ich denn hier? Gefangenschaft in Coldridge ist er geschickt entkommen. Achtung, Bürger von Dunwall. Der alte Hafenbezirk wurde zur Evakuierungszone erklärt. Mein Gott. Die Zahl der Weiner hat im Monat der Saat zugenommen. Daher hat der Lord Regent verfügt, dass die solchen Bestimmungen auch im Ist das gescheit, was ich hier mache, oder was? Bleiben Sie wachsam und loyal. Wachsam und loyal, ja, das bleibe ich. Hä? Hallo. Ja, ich mich nicht. So. Oh, Sie müssen Corvo sein. Nein. Ich bin Lydia, zu Ihren Diensten. Freut Ihr mich, Raum Lydia. Oben ist fertig. Als Sie mir sagten, wer es ist, dachte ich, Sie wären älter. Ja, also, hallo, reicht doch. Entschuldigung, habt ihr eine Aufgrund Birne des geklaut? erhöhten Infektionsrisikos ist es Schiffen untersagt, im Destilleriebezirk anzulegen. Wer diese ja. Anordnung missachtet, wird zur Behandlung in den überschwemmten Bezirk gebracht. Beutel. So, und noch das Buch. Auszug aus einem Buch von Seemannsliedern. Ernsthaft jetzt? Was tun mit einem betrunkenen Walfänger? Was tun mit einem betrunkenen Walfänger? Was tun mit einem betrunkenen Walfänger? Morgens in der Früh. Serviert in den Raten zum Abendbrot, serviert in den Raten zum Abendbrot, serviert in den Raten zum Abendbrot, morgens in der Früh. Hoi, oh, ho, ahoi, wir segeln, ahoi, oh, ha, ahoi, wir segeln, oi. Ja, wenn man die Melodie nicht kennt, ist es noch richtig schwer, nicht? Hoi, oh, ahoi, wir segeln, morgens in der Früh. Schlitzt ihn auf mit einer rostigen Klinge, schnitzt ihn auf mit einer rostigen Klinge. Ne, die Melodie passt nicht, ne? Schlitzt ihn auf mit einer rostigen Klinge, morgens in der Früh. Stopft ihn in den Sack und werft ihn ins Wasser. Stopft ihn in den Sack und werft ihn ins Wasser. Stopft ihn in den Sack und werft ihn ins Wasser. Morgens in der Früh. Und so weiter. Wahnsinnig aufschlussreich. Vielleicht werden wir das Lied irgendwann mal noch zu gehören bekommen. Vielleicht. Wir machen hier gerade illegale Sachen. Ach du Kacke! Oha! Nee. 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 Lese ich nicht. Das ist mir viel zu viel. Auszug aus dem Reisetagebuch eines Walfängers in den letzten Jahren seines Lebens. Erzählung eines Walfängers, Band 2. Oder letzte Reise eines Walfängers. Nach über einem Nee, ohne Spaß. Das könnt ihr euch... könnt ihr Pause drücken und selbst lesen. Das ist, nee. Ist mir zu viel. Blumsklo, zerstoßener Kristall. Okay, das lese ich, das ist kurz. Auszug aus einer längeren Novelle. Ich fand meinen Weg im flackernden Licht des ersterbenden Feuers. Und sah sie bei der Arbeit. Eine große Nadel huschte in ihrer Hand umher und folgte genauen esoterischen Mustern. Knoten und Schlaufen der Schneiderkunst längst vergangener Tage. Während sie die Nadel führte, verkrampfte und schüttelte sich sein Körper und brachte den Holztisch zum Schwingen. Eine morbide Faszination zog mich näher zum Tisch, bis sie
bis sie mir ihr ausdrucksloses Gesicht zuwandte, während sie mit der Nadel in seinem Fleisch innehielt. Mit vornem Stimme hob sie an: Du bist also die Geliebte, nehm ich an. Auch du warst treulos, und jetzt ist deine Stunde gekommen, wieder hergestellt zu werden. Okay. Und hier haben wir der junge Prinz von Tivia. Ach Gott. Auszug aus seinen Büchern, ja. Macht Pause. Echt jetzt, macht Pause, ich lese es nicht, das ist mir viel zu lang. So, Münzen nehmen, Hände waschen. Blub, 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 blub. Baden, ne, wollen wir jetzt nicht. So. So. Na, da waren wir schon. Was haben wir denn auf der Seite? Nix. Versuchen Sie nicht, Freunde und Familienmitglieder zu beherbergen und zu pflegen, die Blutspuren im Gesicht und... Ach Mann, sei doch mal nicht so extremisiert. Schrankkoffer öffnen. Oh, ne, bleibt noch mal offen. Ja, mach zu. Mach zu, sonst hörst du wieder, ich habe was geklaut. Oh, Leute, die Bücher, die sind ja meilenlang. Das ist ja schlimm. Klar, lesen, Pause drücken und lesen. Wenn das überhaupt beim Livestream geht. Sollte, glaube ich, auch gehen, oder? Doch, das sollte auch gehen. Oder einfach jetzt mal schnell mitlesen. Ihr seid vielleicht schneller mit Lesen als ich. Vielleicht. Vielleicht auch nicht. Mach auch ganz langsam. So. Ich hoffe, ihr seid jetzt am Ende und weg. Ne, die Sachen sind wirklich viel zu lang und nicht unbedingt geschichtsrelevant. Oder storyrelevant. Die Marine und der Floß. Oh, Leute, ich bin kein Buchleser. Hast du gerade ein Buch über die Geschichte der Seefahrt? Na, ihr wisst schon. Pause oder langsam mitlesen. Was ihr macht, weiß ich nicht. Auf jeden Fall tut es. Ich lese es nicht, das ist mir viel zu lang. Wenn ich das lesen sollte, dann wäre ich um 5 nicht fertig. So, okay. Und hier, ja. Heather Looks Tagebuch, erster Eintrag. Es ist einige Tage her, seit unsere Männer losgeschickt wurden, um Waffen für Corvo in die alten Kanalisationen zu hinterlegen. Sie sind nicht zurückgekehrt. Darum bleibt mir nichts anderes übrig, als zu hoffen, dass sie die Pakete an ihren Bestimmungsort bringen konnten. Piero hat viel Zeit und Mittel darauf verwendet, diese Waffen herzustellen. Wenn ich einen Weg finden könnte, sie in größten Mengen zu produzieren, wäre Dunwalls Marine die meist weitem größte Macht auf der ganzen Welt. Doch zurück zu Corvo. Wird es ihm gelingen, aus Cordridge auszubrechen? Und falls ja, wird er bis hierher kommen? Ich denke, seine Chancen stehen 1:5. 1:5? Das Vertrauen, wo ihr in mich habt. Mein Gott. Oh, eine Audionachricht. Juhu. Eintrag 1.4. Wir sind scheinbar in einer neuen Phase. Ja, nee, ist klar. Also, ihr wisst schon lesen. Ich lese nicht. Das ist ja abartig, was man hier alles lesen kann. Und weg. Verbesserungen zeigen Wirkung. Und der frühere Leibwächter ist... Wir fangen nochmal an. Eintrag 1.4. Wir sind scheinbar in einer neuen Phase. Martens Verbesserungen zeigen Wirkung. Und der frühere Leibwächter ist unterwegs zur Sammelstelle. In Verbindung zum Militär fehlt uns nur noch die Fähigkeit, mit kontrollierter Gewalt gegen bisher unzugängliche...
Ach, genug. Wir brauchen jemanden, der die Schweine umbringen kann. Corvo ist ganz sicher dazu in der Lage. Ende. Schalter, wo ist der Ausschalter? Okay. Okay. Gut. Alles in Ordnung. Ja, ich schaue nicht mehr in die Räume. Wir sind hier in Dekoplatte der Inch-Modes nehmen. Boah, 100 Münzen. Unglaublich. Noch eine Audiodatei. Meine Möbel wurden endlich geliefert und aufgebaut, unter den größten Beschwerden dieses tumpen Bootsmannes. Die anderen haben ja keine Ahnung, was es heißt, so sehr wie ich zu leiden. Wo wir davon sprechen. Wallace! Bring mir bitte 2 Flaschen roten Dunwall, ganz egal welchen. Und dann noch ein sauberes Glas. Nun ja. Ich fange morgen noch einmal an. Ha. Hoch oder runter? Hoch oder runter? Geh mal hoch. Sicher ein Fehler, weil hier oben ja mein Zimmer ist. Haha. Tut mir leid, dass es so dunkel ist, doch wir dürfen nicht gesehen werden. Aber so ist es doch etwas romantisch, oder? Romantisch? Was willst du mir jetzt damit andeuten? Ich war hier einst die Schankwirtin. Da könnte ich Ihnen Geschichten erzählen, glauben Sie mir. Wenden Sie sich mit einfachen Aufgaben an Cecilia. Die kann sie am besten. Also die Mundbewegung, also ich, ja. Corvos Gemüt. Leere Flaschen. Sag mal. Ich bin hier noch keine Stunde hier und schon leere Flaschen. Wie wäre es mit ein wenig vollen Flaschen hier in meinem Zimmer? Wer war in meinem Zimmer und hat die Flaschen leer gemacht? Sagt's mir! Boah, was habe ich denn hier bitte für einen Raum, ey? So. Wir haben unser Heim erstmal betrachtet, ohne dass wir eigentlich dem Gastgeber eigentlich Hallo gesagt haben. Also im Prinzip alles, was du einnimmst, sind Münzen. Okay. Okay. Wow. Okay, Bahn. Tot. Okay, da sind wir hergekommen. Ja. Gut. Gehen wir wieder. Da hat's eine Türe, liebe Freunde. Hier hat's eine Türe. Ne, hier hat's keine Tür. Nein. Gut. Einmal nach oben. Einmal rüber. Wir machen die Tür wieder zu, damit auch niemand einbrechen kann. Achtung an alle Bürger. Sofern Sie keine anderweitige Autorisierung besitzen, gilt die Ausgangssperre von Sonnenuntergang bis Aufgang. Bis 8 Uhr führt zu Verhör und... Ja, und Bestrafung. Ich weiß Bescheid. Ach Quatsch, ich habe hier noch... Ich habe in meinem Zimmer noch ein Fenster, wo Holzblachen... Da sind. Ja. Ich will wissen, wo das hinführt. Mein Gott. Das Vertrauen, was ich eigentlich habe in die Stadt hier. Ist amüsant. Noch ein Buch. Oh nein. Die Prüfungen der Begabung. Ja, dort werden die Kinder ritual. Ja, ich hoffe, ihr habt es gelesen. Ich habe momentan nicht wirklich Lust zum Lesen. Nicht so viel. Alter, Mann, was glauben denn die, wie viel Zeit das man hier zum Spielen hat? Abartig. Es wäre cool, wenn es vorgelesen werden würde. Nicht von mir. Ha. So, ihr wisst ja, selbst lesen
ist die Macht des Kennens. So. Und ihr wisst ja, ihr könnt ja Pause drücken. Das geht tatsächlich. Gut. Oh. Noch ein Buch. Ah, naja, das ist kurz. Ruf zu den Sphären, Band 1. Auszug aus den ersten Seiten eines fiktionellen Werkes. Als die Maschinen des alten Vehikels laut aufheulten, fühlte ich Unwohlsein in meinem Magen. Es war die Erfindung von Orchado, dem dritten Präfekten der Akademie, der Naturphilosophie. Er war hoch erfreut und genoss jede der Schwingungen des kleinen Fahrzeuges. Orchado zog an einem Hebel und prompt umgab uns eine dichte Rauchwolke. Der Gestank brennenden Walöls wurde unerträglich, während sich das Gefährt nach oben bewegte. Ich hatte zu große Angst, um aus dem Fenster zu schauen, das mir plötzlich nicht mehr dick genug vorkam. Als hätte er meine Gedanken gelesen, sah mich Aufseher Brian an und lächelte. Sag einige Verse der Litanei auf, mein Schüler. Das wird dein Herz vor der Schändlichkeit des Nichts auf unserem Weg zu den äußeren Sphären schützen. Okay. Dann stehe ich auf dem Bett. Oh, da habe ich noch Elixier gesichtet. Okay, irgendwie so unnötig dieser Raum. Echt jetzt? Irgendwie unnötig. Aber so viel unnötig, dass Münzen hier oben rumliegen. Okay, im Grünzeugs kann man schnell runterfallen, wenn man nicht weiß, wo man ist. So, okay. Ich würde sagen, wir gehen mal runter. Jupp. Wir gehen mal runter. Wo wir eigentlich hin sollten. So. Was? Da drinnen arbeiten sie rund um die Uhr. Stoßen Sie dazu. Sie werden Ihnen helfen, die wahren Mörder der Kaiserin zu finden. Ja, ich weiß schon mal, wer es in Auftrag gegeben hat. Willkommen im Houndpits Pub. Wie kann ich helfen? Hallo Sir, ich bin Wallace und das hier ist Cecilia. Wir wurden Cecilia? über Ihr Kommen unterrichtet und werden unser Bestes tun, Ihnen bei Ihren Geschäften aus dem Weg zu gehen. Ja, Lydia ist auch eine Dienerin. Wenn Sie erlauben, ich bin Lord Pendletons persönlicher Assistent und einer der ältesten Diener im Hause Pendleton, so wie vor mir mein Vater. Nun beaufsichtige ich dieses Haus, das Heim der Kaisertreuen. Ich habe den Admiral noch nie versagen sehen. Wenn jemand die Ordnung in Dunwall wiederherstellen kann, dann er. Wenn jemand sie rehabilitieren kann, dann er. Ja, ja. Und dann er. Okay. Freut mich. Wir reden später weiter, Lord Pendleton. Der Mann der Stunde ist hier. Corvo, ich bin Admiral Havelock, ein wahrer Diener des Kaiserreichs, so wie Sie. Bis der Lord Regent alle verbannte, die seinen Anspruch auf den Thron nicht gut hießen. Und ich bin Lord Trevor Pendleton. In dieser Gruppe repräsentiere ich die Edelleute. Aber der Stand spielt keine Rolle hier im Houndpits Pub. Das ist ein bedeutsamer Moment, Corvo. Hören Sie,
Wir gründeten eine Gruppe von Kaisertreuen, um die Tyrannei des Lordregenten zu beenden und den Thron wiederherzustellen. Wir riskieren unser Leben, doch wir haben uns verpflichtet, Lady Emily zu finden und ihre Krönung zur Kaiserin zu sehen. Große Pläne. Doch ohne sie kann keiner gelingen. Wir brauchen ihre Fähigkeiten, ihr Kampfgeschick. Und wenn sie uns helfen, helfen wir ihnen, die Mörder der Kaiserin zu stellen. Verzeihen Sie. Sie müssen müde sein. Wir reden später weiter, wenn Sie sich ausgeruht haben. Bevor Sie sich zurückziehen, sollten Sie sich bei Piero vorstellen. Manchmal ist er etwas schwierig. Mit seinem genialen Geist hat er das Recht dazu. Ja, Piero ist Künstler und Techniker in einem. Er wird die Ausrüstung herstellen, die Sie brauchen. Sprechen Sie mit ihm und dann ruhen Sie sich aus. Wir reden später. Nee, wir reden Gut, dass Sie jetzt. hier sind. Nichts gegen die anderen. Aber es gibt nichts Besseres als jemanden, der dem Kaiserreich gedient hat. So ein Schleim. Schon mit Piero gesprochen? Nein. Er stellt die Waffen her, die Sie bei Ihrer Flucht aus Coldridge hatten. Gehen Sie Cool. zu ihm. Mache ich, sobald ich hier fertig bin. Mensch, immer das Rumgehekte. Es ist Samstag, Mensch. Da muss man nicht rumhekten. Aprikosenkuchen. Münzen. Oh. So. Hä? Warte mal, hier? Ah doch, da war ich schon. Ja. Ich kann mich dran erinnern. So, dann gehen wir mal zu Pierre. Hallo Pierre. Ich werde Ihre Waffen und Ausrüstungsgegenstände herstellen. Alles Aha. Einzelstücke. Für Sie fertige ich die Werkzeuge eines meisterlichen Attentäters an. Ja, ich bin aber kein Attentäter. Nein, Oder doch? das kann doch nicht wahr sein. Der Walöltank ist ausgelaufen. Können Sie mir bitte einen neuen Tank von oben holen, während ich diesen hier fixiere? Natürlich. Das Öl ist ins... Ja, red nur weiter. Und ihr, viel Spaß beim Lesen. Eine zweite Lösung. Ja, das könnte vielleicht noch interessant sein, aber nee. Bei so viel Text habe ich immer ein bisschen Panik. So, na, ihr wisst schon. Lesen. Eine große Sauerei, wenn es explodiert. So, okay, das lese ich jetzt. Pieros Anfrage wird nicht stattgegeben. Piero, nein, ich werde diese Einkäufe nicht autorisieren. Ein Beutel zerstoßener Kristalle? Tivianisches Erz? Warum können Sie nicht die wunderbaren Metalle vom Christroll nutzen? Federn von Kingsbarrow? Wenn Sie Federn brauchen, sehen Sie in Ihrem Kopfkissen nach. Okay. Vielleicht haben Sie in der Akademie alles automatisch und ohne Prüfung bekommen, aber das hier ist mein Unternehmen oder das, was davon übrig geblieben ist. Und wir haben nur ein begrenztes Budget zur Verfügung. Wir haben schon kaum noch Öl, Essen, Elixiere, Baumaterialien und alles andere, also müssen Sie sich etwas einschränken. Solange ich die Rechnung bezahle, werde ich Ihre Einkäufe nicht abzeichnen. Solange sie nicht absolut notwendig sind. Kein Kupferdraht mehr, keine seltenen Kräuter. Wenn Sie diese Dinge benötigen, gehen Sie vor die Tür und sammeln Sie sie selbst. Halb Dunwell liegt in Trümmer, also wird niemand etwas vermissen, wenn Sie sich das alte Zeugs nehmen. Admiral Havelock. Boah, ernsthafte Tatsachen. So. Heilkräuter. Ich klaue dem ja eigentlich alles ab. Warte mal, hier unten gibt es noch was. Cool. Was kann ich schleifen damit? Schreibstock. Okay. Was kann ich damit jetzt machen?
Auszug aus einem Buch des Sokolovs, Maschinen detaillierte Beschreibung. Einer der Vorzüge von Sokolovs Entwicklungen, sie verwenden eine magnetische Flansch für die Tanks mit raffiniertem Walöl, das sie als Treibstoff verwenden. Wenn ein Tank leer ist, kann der nächste mit Leichtigkeit an seiner Stelle eingesetzt werden. Ein Vorgang, der leicht genug ist, dass ihn jeder einfache Arbeiter oder sogar ein niedriges Mitglied der Stadtwache durchführen kann. Das trifft auf die Sicherheitssysteme der Blitzpfeiler und Lichtwände genauso zu wie auf die energiegetriebenen Kutschen, die von denen benutzt werden, die reich genug sind, um sie sich leisten zu können. Der einzige offensichtliche Nachteil von Sokolovs Entwicklung ist die Unbeständigkeit der Tanks selbst. Einige Vorfälle haben sich bereits ereignet, in denen sie explodierten, wodurch Mensch und Material zu Schaden kommen. Ja, doch, klingt beruhigend. Sternenkarte Südhimmel. Da habe ich gemeint, ich hätte hier eine Karte, die ich... Okay, dann gehen wir nach oben und holen so einen Tank. Nachdem wir hier noch alles durchsucht haben. So. Und noch ein Buch zum Lesen. Auszug aus einem Handbuch über neue Vorgehensweisen der Stadtwache. Aufgrund der immer größeren werdenden Seuchenkrisen hat der Lord Regent die Position des Totenzählers geschaffen, die nur von Junior-Offizieren oder Offizieren mittlerer Ränge begleitet werden kann. In den meisten Fällen, in denen ein Erlass oder eine Ausgangssperre vollstreckt werden muss, untersteht die betreffenden Offiziere dem derzeitigen Offizier vom Dienst. Jeder Totenzähler hat jedoch in den Situationen die Befehlsgewalt, die mit der Seuche und der Abfertigung der Toten zu tun haben, inklusive der Personen, die unter fortgeschrittener Symptomen leiden, im Volksmund Weiner genannt. Ab dem Monat des Regents können sich Offiziere zu einem Eignungstest anmelden und nach Bestehen an einer 2-wöchigen Einführung teilnehmen. Die Position wird mit Gold- und Elixierrationen von 1,5-facher Qualität vergütet. Okay, ich bewerbe mich. Nein, Quatsch. Und das ist wieder was für euch zum Lesen. Wenn es was zum Lesen würde geben. Doch, jetzt. So. Und fertig. Mann! Alter! Da bist du ja 3 Stunden dran mit nur Lesen. Auszüge aus den Notizen eines Naturphilosophen unterwegs auf einer Walfänger. Bemerkenswerterweise besaß jedes Wesen, das zu studieren mir auf dieser Reise vergönnt war, geringfügige physiognomische Unterschiede. Östlich von Tivia, auf dem zweiten Abschnitt unserer Reise, erlegte der Mannschaft ein Weibchen, etwa 42 Fuß lang. Meinen Schätzungen nach wog es etwa 35 Tonnen. Das Schiff lag tief im Wasser und wogte die ganze Nacht hin und her, während das Weibchen mit dem Tode rang. Unschön. Im Kerzenschein führte ich meine Vivisektion durch, zeichnete Skizzen und machte Notizen. Unter lautem Gebrüll schnitt ich die Tentakel um den Mund des Weibchens. Darin fand ich viele Zahnreihen und eine Barte im Oberkiefer. Ich vermute, dass durch diese siebartige Struktur Nahrung aus dem Wasser gefiltert wird, die das Tier mit seinen Zähnen nicht kauen kann. Das könnt ihr mir beantworten, wenn ihr euch mit Walen auskennt, aber ich glaube, das könnte schon so sein. Oh, wir sind schon 2 Stunden dran.
Eigentlich wäre jetzt ein Break zu Bioshock. Schreibt mir in die Kommentare, schreibt mir in die Chats, ob ihr Bioshock 2 noch sehen wollt oder ob ich hier das Horn weiterspielen soll. Oh, Leute, ich will nicht lesen. Sokolov besitzt nicht länger einen Vorteil, wenn es um Walöle geht. Der gute Admiral hat die Installation meines eigenen Systems bezahlt, mit dem ich hier arbeiten kann. Der Öltankspender wird nach seiner Aktivierung einen leeren Tank für die Füllung bereitstellen. Wenn der leere Tank in der Nähe der Öltankaufstation gebracht wird, sollte eine magnetische Vorrichtung den Tank greifen und ihn in der richtigen Position festmachen. Mit dem Hebel startet man dann den Auffüllvorgang. Wenn das Auffüllen abgeschlossen ist, kann der Tank entfernt werden und er ist einsatzbereit. Gefüllte Tanks müssen mit äußerster Vorsicht behandelt werden, da sie höchst instabil sind. Das System ist durchdacht und gut konstruiert. Scheinbar hat die Kreavs Ölkompanie zur Abwechslung einmal etwas richtig gemacht. Okay. Oh. Die Akademie lehrt die absurde Theorie, dass Walöl Energie besitzt, damit Wale auch noch in größten Meerestiefen überleben können. Ansonsten könnten sie dem Druck und der Kälte nicht standhalten. Ich spekuliere, dass ein Mensch durch Anpassungsprozesse hochenergetische Körpersäfte produzieren könnte. Ich könnte einen Tank für ein Testobjekt bauen, der seinen Druck langsam über einen großen Zeitraum erhöht und dann über Jahre hinweg beobachten, ob das Testsubjekt eine energetische Substanz bildet. Die Kaiserin wird mir sicher mit entsprechenden Anlagen, einem Testsubjekt und der notwendigen Straffreiheit aushelfen. Perfekt. Nun rein damit. Ja. Einfach in den... Perfekt. Ja. Vielen Dank, Corvo. Mach ich gern. Sehen Sie? Die Maske des Attentäters. Sie sind ein gesuchter Mann, also kennt jeder in der Stadt Ihr Gesicht. Aber diese Maske wird Ihnen Angst einjagen. Halten Sie kurz still, damit ich Sie anpassen kann. Bitte sehr. Können Sie gut sehen? Nein. Die mittlere Linse ist etwas verschoben. Ja. So. Besser so? Nein. Ich kann noch mehr für Sie herstellen. Verbesserungen für Ihre Ausrüstung, Waffen, Munition. Aber die Lage hier ist ernst. Durchforsten Sie die Stadt nach Werkzeugen. Ja, das ist ich verkaufe gut. sie auf dem Schwarzmarkt. Mit dem Geld kann ich dann die Dinge herstellen, die Sie brauchen. Sagen Sie, was ich für Sie tun kann. Ausrüstung modifizieren. Was? Du hast Betäubungspfeile. 10 Stück. Da machen wir auch 10. Da machen wir auch 10. Springmine. Kabelwerkzeug. Erlaubt es dir, Schaltkreise zu verändern und Sicherheitssysteme nach deinen Wünschen zu manipulieren. Wird beim Einsatz verbraucht. Aha. Eine Splittergranate. Machen wir auch mal voll. Und eine Falle, die auf nahezu jeder Oberfläche platziert werden kann. Ja. Oh. Eine Springmine behaftet auf allen Oberflächen, indem du zumindest zunächst zielst und dann drückst. Sie wird ausgelöst, wenn ein Gegner sich ihr nähert und schleudert eine Wolke von Schrapnellen von sich. Okay. So, und wir nehmen noch so eine mit. Manipuliert Lichtwände, deaktiviert Sicherheitsvorrichtungen oder manipuliert sie so, dass sie dir nicht mehr anhaben können, indem du mit dem Kabelwerkzeug den jeweiligen Schaltkreis bearbeitet. Dadurch wird das Kabelwerkzeug verbraucht. Verständlich. Manipulierte Lichtwände, Blitzpfeile und Wachtürmer wirken gegen deinen Gegner statt gegen dich, während manipulierte Alarme vollständig deaktiviert sind. Erinnert er ganz sanft an Bioshock. Okay.
müssen müde sein. Es wäre besser, Sie schlafen etwas. Ihr Leben wird bald noch viel komplizierter. Ach, Nutzen nee. Sie die Ruhe. Ist auch schon kompliziert. Ja, ich möchte mich nach... ja, scheiße. Sie müssen es wissen. Natürlich. Sagen Sie mir, wenn Sie noch etwas brauchen. Ja. J. Oh. Leben und Vergessen. Verbesserungen. Laden und Verbesserungen. Mann. Piero kann Ausrüstungsgegenstände herstellen und verbessern, wenn du ihn bezahlst. Wenn du gefundene Baupläne zu Piero bringst, kannst du neue Verbesserungen freischalten, die du anschließend kaufen kannst. Ernsthaft jetzt? Bringt man ihm schon ein kostbares Dings, er macht's rum und dann musst du das noch kaufen. Oh. Du kannst jederzeit auf diese Dienste zurückgreifen, indem du einfach mit Piero sprichst. Gut. Geh ins Bett und ruh dich aus. Kann ich jetzt eigentlich den nehmen und den bringe ich jetzt nach oben hin wieder zurück. Ja. Piero, aus dem Weg. Cool. Und schon haben wir was Gutes getan. Ich liebe solche Sachen. So, okay, dann gehen wir mal nach oben in unser Heim. Auch wenn ich die Treppe nicht... Nee, was? Sie waren bei Piero. Gut. Jetzt Ja. ruhen Sie sich aus. Nein. Sie werden bald gebraucht. Okay, wenn du das meinst, dann wird es auch so sein. Warum muss eigentlich mein Zuhause ganz oben sein? Er arbeitet mit unseren Herren. Er soll die Kaiserin getötet haben. Habe ich nicht. Die Leute sind dumm und Ich hoffe, Ihr Bett gefällt Ihnen. Lassen Sie es Naja. mich wissen, wenn Sie nicht schlafen können. Hey, darf ich deinen Schlüssel haben? Was willst du eigentlich immer in meinem Zimmer, Mann? Ich weiß schon was, ne? Ja, ja. Ja, ja. Ich weiß schon. So. Mit dem Schlafen werden wir auch gleich mal eine Pause einlegen und ja, ihr könnt immer noch schreiben in den Chat rein, ob ihr Bioshock 2 jetzt sehen wollt oder ob ich mit dem Spiel weitermachen soll. Ich muss auf jeden Fall mal schnell austreten. Hm?
the feeling start, I put a wall around my heart, but you're breaking it down. It falls to the ground, 'cause I had lost what you just found. The noise all around, I'm drowning it out, like we're the only ones in the crowd. 'Cause you save me now, save me now, save me now, save me now, save me the feeling start, I put a wall around my heart, but you're breaking it down. It falls to the ground, 'cause I had lost what you just found. The noise all around, I'm drowning it out, like we're the only ones in the crowd. 'Cause you save me now, save me now, save me now, save me now, save me now.
Ja, zurzeit haben einfach irgendwie alle irgendwie so ein Problem. Der MP3-Player hat Probleme. Komischerweise. Twitch hat irgendwie bei mir Probleme. Ich komme nicht auf den Chat rauf. Ja, ich hoffe, das geht dann mal. Auf jeden Fall, wir switchen wiederum auf das hier. So, wir gehen jetzt schlafen und schauen mal, was so kommt. Oder was wir jetzt zum Fortsetzen ein beliebige Taste drücken. Ganz woanders. Ganz woanders. Okay. Ausgeschlafen hier. Mal Hände waschen. Heißt zwar trinken, aber ja. So. Hat sich ja nichts getan hier, oder? Oder irgendwie es regnet. Wow! Alter! Ein Besuch des Outsides. Was ist denn jetzt hier los? Alter! Oh mein Gott. Was ist das da drüben? Oh mein Gott. Was ist hier passiert? Wo bin ich? What? Hallo, Corvo. Hi. Dein Leben ist aus den Fugen geraten, nicht wahr? Nein. Die Kaiserin ist tot. Ihre kostbare Tochter Emily irgendwo in der Stadt verschollen. Und du wirst in den kommenden Tagen eine entscheidende Rolle spielen. Dafür habe ich dich ausgewählt und in das große Nichts gebracht. Wer bist du? Ich bin der Outsider und das mein Zeichen. Es gibt Kräfte in und außerhalb der Welt. Gewaltige Kräfte, die die Menschen Magie nennen. Und nun werden diese Kräfte sich deinem Willen unterwerfen. Nutze diese neu entdeckte Kraft. Mein Geschenk an dich. Geschenk? Komm, finde mich. Ich soll dich finden. Drücke, um einen blitzschnellen, lautlosen Sprung zu vollführen. Du kannst die Kraft auch einsetzen, um dich von oben zu bewegen, allerdings ist die Reichweite dann geringer. Wenn du Vorsprünge anvisierst, kannst du dich dorthin teleportieren und dann hochziehen. Halte Maus gedrückt, um dein Ziel genau anzuvisieren. Wenn eine blaue Kugel erscheint, wirst du dein Ziel erreichen. Ein blauer Pfeil bedeutet, dass du hochklettern musst, wenn du dein Ziel erreicht hast. Okay. Bioshock lässt grüßen. Oder sowas in der Art. Heruntergefallene Brief. Was? Du kannst... Heruntergefallener Brief. Du kannst sie nicht retten, du kannst sie nicht retten, du kannst sie nicht retten, du kannst sie nicht retten. Du kannst sie nicht retten, du kannst sie nicht... Ja, da steht nur drauf, du kannst sie nicht retten. Okay. Pyros Mana Elixier. Okay. Ja, T zu drücken, um Mana Elixier zu... Oh shit. Ups. Nochmal. Scheiße! Ich sollte konzentrierter sein. Pass auf, wo du hintrittst.
Corvo, ich bin sehr traurig. Sie sagen, du wärst tot. So wie Mutter. Oder ich werde diesen Brief in eine Flasche stecken und in den Fluss werfen, weil ich Ihnen nicht glaube. Hier zu wohnen ist sehr seltsam. Es gefällt mir nicht, also komm, so schnell du kannst. So schnell du kannst und hole mich. Mach ich. Okay. Da so komische Kreaturen. Gesichttechnisch. Okay. Ja, also der Twitch-Chat funktioniert bei mir jetzt gerade im Browser nicht mehr. Okay. Was ist denn da unten, Mensch? Okay, da kann ich nicht viel machen. Ernsthaft? Also bei YouTube läuft es ja richtig gut, oder? Wahl und so weiter und so fort. Wow. Ich probiere es jetzt einfach mal. Okay. Geht nicht. Lach. So, jetzt. Wir stellen übrigens irgendwie auf den Kopf, ne? Falls ihr euch das fragt. In den kommenden Tagen stehen dir große Prüfungen bevor, Corvo. Ich will keine Prüfungen. Suche an den einsamen Orten deiner Welt und an den Schreinen mir zu Ehren, nach den Runen, die mein Zeichen tragen. Diese Runen verleihen dir Kräfte, die die anderer Männer bei weitem übertreffen. Um dir bei der Suche nach diesen Runen zu helfen, gebe ich dir dies. Das Herz eines lebenden Wesens, geformt von meinen Händen. Dieses Herz offenbart dir viele Geheimnisse und wird dich zu meinen Runen führen, wie gut sie auch versteckt sein mögen. Nun leihe dem Herzen dein Ohr und finde eine weitere Rune. Alter, ey, wie krank ist denn das? Was? Wenn du das Herz in die linke Hand nimmst, kannst du Knochenartefakte und Runen aufspüren, sogar durch Wände hindurch. Okay. Das Herz schlägt und leuchtet auf, wenn ein Knochenartefakt oder eine Rune in der Nähe ist. Und es schlägt immer schneller, je mehr du dich näherst. Das Herz flüstert dir gemein
Geheimnisse zu, wenn du drückst, während du eine Person oder einen Ort anvisierst. Okay. Aber ich gehe erstmal da nach, ups, dahin. Irgendwie voll cool gemacht. Wow. Boah. Erste Rune. Yeah. Bioshock lässt grüßen, unglaublich. Also die zwei Spiele, Bioshock und Dishorn, also das hier, das hat schon irgendwie, wie soll ich sagen, irgendwie schon eine Ähnlichkeit miteinander, oder? So, der Stream bei Twitch, der sollte bei mir wieder laufen und der Chat sollte, glaube ich, auch. Ich sollte, glaube ich, wieder im Twitch-Chat sein. Ich hoffe es. Eigentlich der Stream sollte mir aber dann den Chatverlauf zeigen, normalerweise. Wenn du ein paar Runen gesammelt hast, öffne das Tagebuch, um sie im Bereich Kräfte gegen Kräfte einzutauschen. Du kannst Runen sammeln, um damit übernatürliche Kräfte zu erwerben. Ja. Oh, 9 Rider. So. Kosten 3, du hast eine Rune. Stufe 1. Nachtsicht. Beherrschen, Zeit verlangsamen, tödlicher Schwarm, Vitality, Gesundheit erhöht sich, Gesundheitsregeneration verbessert sich, baut Adrenalin auf und ermöglicht dann tödliche Nahkämpfe, Sprunghöhe erhöht sich und Fallschaden wird reduziert. Erlaubt das Sehen im Dunkeln und das Sehen von Lebewesen einschließlich ihrer Sichtfeld durch Wände hindurch. Macht selbst verursachte Geräusche sichtbar. Cool. Nämlich, möchtest du diese Kraft Nachtsicht für eine Rune erwerben? Ja, das möchte ich. So. Very good in Hollywood. Achso. Drücke, um im Dunkeln sehen zu können, Lebewesen durch Wände hindurch wahrnehmen zu können. Zusätzlich kannst du ihr Sichtfeld sehen und deine eigenen Geräusche werden für dich sichtbar. In der zweiten Stufe siehst du wichtige Gegenstände durch Wände hindurch, wie beispielsweise Sicherheitsvorrichtungen, Waffen, Munition, Münzen, Schlüssel und Fallen. Oder Fallen. Okay. Alright. Okay. Ist gut. Wir sind da eine. Achso. So, Münzen brauchen wir wieder und keine Schlüssel mehr. Das Herz. Ja, okay. Wie du mein Geschenk einsetzt, obliegt allein dir. So wie es jenen oblag, die vor dir kamen. Und nun bringe ich dich in deine Welt zurück. Doch wisse, dass ich dich mit großem Interesse beobachten werde.
Deinen neuen Verbündeten, die sich in einem alten Pub am Fluss verstecken, wollen dir ihre Pläne folgen. Triff dich mit dem Anführer. Und das ja, kennen wir ja schon. Okay, jetzt habe ich das Zeichen. Das war also nicht ein wirklicher Traum, sondern das war Realität. Benutzt das Herz. Knochenartefakte verleihen dir kleine übernatürliche Vorteile. Du findest sie, indem du ihren Liedern lauscht. Du kannst im Bereich Knochenartefakte im Tagebuch normalerweise bis zu 3 Knochenartefakte gleichzeitig aktiviert haben. Okay. Ich nehme jetzt einfach mal alles mit, ne? Also J. Knochenartefakte. Gute Lunge. Du kannst unter Wasser etwas länger atmen. Sanfte Berührung. Das Geräusch von zerbrechendem Glas wird gedämpft. Wenn du durch ein Schlüsselloch schaust, vergrößert sich dein Sichtfeld. Das kann man gut brauchen. Du kannst etwas schneller schwimmen. Naja. Ein erfolgreicher Falkenangriff gibt dir etwas Gesundheit zurück. Gegner verfehlen dich häufiger mit Pfeilen und Bolzen. Schnell ausweichen. Du gewinnst Schwertduelle häufiger. Du erleidest etwas weniger Schaden durch Explosionen. Schnell ausweichen. Fechten. Nee, nicht. Ja. Freunde der weißen Ratte. Was? Weiße Ratten greifen dich nicht an. Durch den Verzehr weißer Ratten erhältst du Mana zurück. Knallt es nicht. Die Effekte von Kräften werden leicht verstärkt. Einen kann ich noch. Ja, dass ich schneller schwimmen kann, komm. Ist ja gut. So, dann wollen wir mal schauen. Wir haben ja hier eine Rune, die wir noch haben. Die suchen wir noch gleich. Soll ich für Samuel ein Bett bereit machen? Wenn Sie wollen. Aber er wird es nicht nutzen. Warum? Er sagt immer, er könne nicht mehr in normalen Betten schlafen. Sagt er. Ups. Ich hatte einmal einen Seemann zum Freund. Guten Tag, er Meister dachte, er Corvo. könnte in den pandesianischen Klippen Gold finden. Nur sein Schiff trieb verlassen im Meer. Ich habe eine Weile an den Sitzungen der Aufseher teilgenommen. Aber die wurden immer, wie soll ich sagen, fanatischer, was die 7 Gebote, die Hexerei und all diesen Blödsinn angeht. Lydia und ich tauschen manchmal Aufgaben. Ich glaube, ich ziehe immer den kürzeren. Sie ist nicht dumm. Ja, du auch nicht. Ich hoffe, der Dachboden gefällt Ihnen. Ich hätte habe die jetzt selbst dort geschlafen. Ich hätte die jetzt erwürgen können. Verstehe ich nicht. Sind Sie ein Edelmann, Corvo? Natürlich. Niemand scheint Sie zu kennen. Ist auch Aber besser ich denke, so. Sie sind es. Der Urgroßvater des Lords heiratete ein Zimmermädchen. Andererseits ist das kein gutes Vorbild. Selbst das nobelste Blut kann ab und zu verderben. Ach, das stimmt auch, ja. Sieht schon wieder am Kern. Mein Gott. Ich weiß, ich war in den Zimmern all schon, aber ich gehe trotzdem noch mal durch, weil es könnte ja
irgendwo noch was liegen, was nicht liegen sollte. Achtung, Bürger von Dunwall. Aber ich glaube, ich habe schon alles... wurde zur Evakuierungszone erklärt. Die Zahl der Weiner hat im Monat der Saat zugenommen. Daher hat der Lordregent verfügt, dass die solchen Bestimmungen auch im Monat Hä? Regens Gültigkeit behalten. Bleiben Sie wachsam. Falsche Taste gedrückt, ne? Also das Herz funktioniert im Wasser nicht. Wir haben eine Rune. Die Kräfte, die dir von der Rune verliehen werden, kannst du kreativ einsetzen, Gegner zu besiegen oder dich durch die Umgebung zu bewegen. Teleportiere dich von einem Dach zum nächsten, beherrsche Ratten und Fische oder verlangsame die Zeit, bevor du es mit einer Überzahl an Gegnern aufnimmst. Ja. So, los jetzt. Come on, come on. Wow. Fischi? Wer gesagt, greift mich an? Das ist ja alles vollgefressen hier. Ich will noch was ausprobieren. Lebt ein Teil der Seele im Herzen. Wenn das Herz weiterschlägt, wird dann der Geist Irgendwo im Keller tötet ein Hund den anderen. Und Geld wechselt den Besitzer. für immer. Was für Gelächter. Und sie hatten sich einsehen in die alten Liebe. Das waren damals glücklichere Zeiten. Hafter Zeit nachgrübeln würde. Ich gehe nur ungern Gedankengängen nach, die einem Traum entspringen. Havelock kam vorhin vorbei, hab vergessen, was er wollte. Er wartet wohl auf Sie. Wo sind die Betäubungsbeile? Hier. So, dann wollen wir mal zu dem lieben Havelock. Dann legen wir los. Zuerst einmal, ich weiß, Attentate sind ein schmutziges Geschäft. Aber manchmal müssen gute Männer schlechte Dinge tun, um die Welt zu retten. Unser Ziel steht fest. Wir wollen die Linie der Kaiserin wiederherstellen, Emily Kaldwin finden und auf den Thron setzen. Um das zu erreichen, arbeiten wir im Verborgenen. Nehmen sie auseinander, einen nach dem anderen. Heute Abend stirbt Oberaufseher Campbell durch ihre Hand. Es wird nicht einfach. Er wird von seinen Aufsehern geschützt, einer Armee religiöser Fanatiker. Aber wenn es jemand schaffen kann, dann sie. Ihre Taten sind legendär. Campbell trägt ein Tagebuch mit sich. Wenn sie ihn erledigt haben, schnappen sie es sich. Wir glauben, es wird uns Emilys Aufenthaltsort verraten. Sie lebendig zu finden, ist unser oberstes Ziel. Das wäre alles. Verlieren Sie unser Ziel nicht aus den Augen und schlagen Sie zu. Wir zählen auf Sie. Machen wir. Und noch was. Campbell hält einen ehemaligen Aufseher namens Martin gefangen. Er ist einer von uns. Wenn Sie ihn finden sollten, helfen Sie ihm, wo Sie nur können. Er ist ein Meister der Strategie und wurde bei der Arbeit für uns geschnappt. Es wäre gut, ihn wieder hier zu haben. Ja. Kriegen wir hin. Machen wir. Hey! Corvo. Hallo. Ich heiße Callista und arbeite für Admiral Havelock. Entschuldige, dass ich frage, aber es ist wichtig. Ich vermute, Sie werden den Oberaufseher töten. Diesen elenden Wicht. Ich weiß, Sie haben Besseres zu tun, als mir zuzuhören. Doch mein Onkel, Jeff Curnow, dient immer noch als Hauptmann der Stadtwache. Aber er ist ein guter Mann und mein einziger Verwandter.
In unseren Kreisen erzählt man sich, dass Campbell soeben ein seltenes Gift erhalten hat. Und ich glaube, ich kenne den Grund. Mein Onkel ist nicht korrupt wie alle anderen. Und deswegen will Campbell ihn vergiften. Könnten Sie ihn beschützen? Das machten Sie doch. Vor Ihrer derzeitigen Beschäftigung als Attentäter. Habe ich jetzt nicht ganz mitbekommen. Ne? Was? Aufgaben. Neutralisiere Oberst Combo. Begib dich mit dem Schiff seiner Mission. Nimm das Erpressen optionale Aufgabe. Optional verschone Hauptmann Cornwall. Sorgt dafür, dass Hauptmann Cornwall seinen Besuch im Büro des Obersten überlebt. Okay. Gesundheit erhöht sich, das schadet auch nichts. So. Very good. Okay, machen wir. Wir versuchen den Corway zu retten. Haben Sie daran gedacht, Piero einen Besuch abzustatten, bevor wir uns auf den Weg machen? Ich empfehle nur mit der besten Ausrüstung. Piero! Na gut, wir haben schon die beste Ausrüstung. Bereit? Jupp. Sagen Sie Bescheid. Bescheid. Ach so. Na dann los, bringen Sie mich zum und die Maske auf. Zack. Freiwillig macht er das noch. Ach, wie cool. Oh. Oberaufseher Campbell. Oberaufseher Campbell ist der Kopf der militärischen religiösen Fraktion Danvers und ein enger Verbündeter des Lord-Regenten. Allerdings ist Campbell auch durch und durch korrupt und weiß, wo sich Emily befindet. Dringe ins Büro des Oberaufsehers ein, stiehl sein Tagebuch und beseitige ihn. Außerdem wird Martin, ein Verbündeter der Kaisertreue, dort gefangen gehalten. Befreie ihn und verhilf ihm zur Flucht. Machen wir. Auch hier ist die Story wirklich atemberaubend. Ein leichtes Unterfangen. Früher konnte man den Clavering Boulevard hoch. Das ist nicht mehr so einfach. Die Hälfte der Stadt hat die Seuche geholt. Die andere kämpft um das, was übrig ist. Die Stadtwache kontrolliert noch immer die Hauptstraßen und sie hat diese Lichtwände aufgestellt. Wer da durchläuft, verbrennt sofort zu Asche. Alles, was nicht von der Stadtwache kontrolliert wird, gehört den Banden. Und dazwischen leben da noch richtig schräge Vögel, so wie die Lumpengräfin. Man sagt, sie sei verrückt. Ich weiß nicht, was schlimmer ist. Liegt ganz bei Ihnen. Ja. Ich habe wie viel Münzen? Nee, oder? Ich soll sagen, so. Gehört mir. Wenn Sie den Clavering Boulevard nehmen, gehen Sie der Wache aus dem Weg. Sprich mit dem Lumpengräfer in der Wohnung. Sei vorsichtig, verdammt. Behalte sie im Boot. Der Kanal ist schon verseucht genug. Irgendwas. Was zum... Naja, so viel zum Thema Leid. Renn die nieder! Behaltet ihn im Auge! Jetzt hab ich dich.
Attentäter! Hilfe! Macht ihn fertig! Scheiße, ich bin das erste Mal gestorben. Du hast jemanden zur Witwe gemacht, verdammter Hund. Ja, du mich auch. Okay, so sieht's aus, wenn man stirbt. auch interessant herauszufinden. So, okay. Wir machen das jetzt mal geschickter. Auf geht's, ist fast schon Mitternacht. Sei vorsichtig, verdammt. Behalte sie im Boot. Der Kanal ist schon verseucht genug. Hey! Was gibt's? Ich glaube, der Letzte hat sich bewegt. Was? Ja, der Kleine da. Unmöglich. Hab sie selbst überprüft. Mach weiter. Boah, das will ich nachrennen, das ist ja unschlau. Verdammt, ekelhaft. 1, 2, 3. Gut, immer her damit. Bitte. Ich bin etwas aufgewühlt. Ja. Ich habe heute schlimme Dinge gesehen. Ich auch. Achtung, Bürger von Dunwall. Bitte machen Sie kann nicht den glauben, Weg wie frei, Leute sich wenn in einer sich schrecklichen Ihnen ein Lage wie dieser motorisiertes verhalten. Fahrzeug oder ein Stelzenläufer im Staatsdienst nähern. Diese Fahrzeuge Wir wollten nur werden weder ihre vorbeigehen. Geschwindigkeit Und da haben sie Mr. drosseln noch Forrester erschossen. anhalten, wenn 70 ihnen Bürger Jahre im alt, Weg auf der Straße erschossen. Unglaublich. Aber leider Tatsache und Realität in dem Spiel. Kleine, schmutzige Ratte. Mach sie nieder! Töte sie! Lichtwand. Oh, da unten gibt's noch. Na, okay. Achtung, Bürger von Dunwall. Dies ist eine besondere Bekanntmachung unseres ehrwürdigen Lordregenten. Oha, da Hier gibt's spricht der ja. Lordregent. Mit Bedauern gebe ich bekannt, dass mein Dienst als Lordregent bis zum Ende des Monats der Ernte und möglicherweise darüber hinaus verlängert wurde. Außerdem sind in dieser Krisenzeit die Aufseher des Jedermannsordens weiter im Dienste des Staates und dazu berechtigt, die Ordnung immer und überall wiederherzustellen. Wir sind Oberaufseher Campbell für die uneigennützigen Dienste des Ordens zu Dank verpflichtet. Lumpengräfin, komm raus aus deinem Haus. Lumpengräfin geht nicht, denn du bist tot wie eine Maus. Oh nein, das ist die Lumpengräfin. Nur Männer. Müll, wirklich alles. Liebster? Nein. Wow. Bist du es, mein geliebter Ehemann? Nein. Meine Augen sind nicht mehr das, was sie einmal waren. Das sehe ich. Hast du meine kleinen Vögelchen gesehen? Nein. Die Kleinen müssen ohne ihre Lumpengräfin am Verhungern sein. Hier, Vögelchen. Hier. Du meine Güte. Schon wieder so viele Herren, die nach mir fragen. Aber nicht wie früher, nicht die Netten. Ich höre sie. Und sie sind auch nicht einmal sehr höflich. Lumpengräfin, Lumpengräfin, lass uns rein. Na, irgendwann werden sie verschwinden, wenn sie wissen, was gut für sie ist. Was für eine Plage. Hier ist der Schlüssel zur Haustür, Liebchen. Du kümmerst dich um diese Rüpel, nicht wahr? Ja, mach ich. Ich fürchte, die kleinen Vöglein sind heute traurig. Ich will aber eigentlich die Runen zuerst haben.
Nein, das ist nichts Schönes. Nur Müll. Müll, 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 Müll. Wirklich alles. So, hier haben wir die Rune. Eine von 7 Runen gefunden. Sei vorsichtig, Corvo. Sie nennen sie Lumpengräfin. Du würdest ihren wahren Namen oder den ihrer Familie nicht kennen. Aber ein Kaiser bettelte einst um ihre Hand, während reiche Jünglinge um ihre Gunst kämpften. Ich sah, wie sie prüfte, ihren Wert abschätzte, für nicht gut genug befand. Dann traf sie eine andere Entscheidung. Du bist unterwegs, um dich mit dem Oberaufseher zu treffen, dem Anführer eines großen Kultes, der mich von ganzem Herzen verachtet. Was wirst du tun, frage ich mich. Hä? Da bin ich jetzt nicht rausgekommen. Seid ihr, liebe Freunde im Chat, rausgekommen? Hey. Ich sagte doch, dass die Messer nach links kommen. Die waren immer schon links. Nie hörst du zu. Mach auf, Großmutter. Was wollt ihr denn von ihr? Wir wollen die Wäsche abholen. Ist aber auch nicht so. Mach doch besser. Wir holen dein Geld, Großmutter. Wir verschwenden unsere Zeit. Wie viel können wir schon haben? Das ist zwar geil. Betäubungsbolzen. Kann ich nicht nehmen, weil ich schon voll bin, ne? Ja, ich kümmere mich um die. Gib mir mal ein bisschen Zeit. Das ist nichts Schönes. Nur Müll. Miete fällig, Großmutter. Lass dich von oben auf einen Gegner herabfallen und drücke kurz bevor du auf ihm landest, um einen Falkenangriff auszuführen. Du erleidest durch den Sturz keinen Schaden. Die Frage ist aber... Hast was gehört? Na los, holen wir uns die Scheiße! Einen musste ich ja töten. Mann, wie liegst du denn da? Das kann doch nicht bequem sein. So, Kopf auf den Dings, aber ja. Lol, jetzt habe ich die Tür aufgemacht, dass da jeder rein kann. Warte mal, hier habe ich noch Pfeile. Nur 2. Ah, naja. Nur Müll. Müll, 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 Müll. Wirklich alles. Naja. Oh, mein Lieber, ich wusste, dass du mir mit diesen ungehobelten Rabauken helfen würdest. Ja, aber immer doch. Tapferer Held. Hör zu. Ich habe ein Geburtstagsgeschenk für dich. Ich bekam es vom Outsider und jetzt gebe ich es dir. Welche Geburtstagsgeschenk? Ich habe doch gar nicht Geburtstag. Es ist oben, auf der Kommode. Du wirst damit eine feine Figur schnitzen. Weißt du noch, wie wir früher tanzten? Unsere Feiern waren großartiger als die im Hause Boyle. Jeder wollte eine Einladung. Ah, Rune und Knochen in der Nähe. Rüstet das Herz aus. Wenn ich ein Vöglein wäre, würde ich das essen wollen. Ja, ja. das würde ich in der Tat. Du, wo nix sieht.
Die Rune war aber vorhin nicht da. Das kleine Geschenk, das ich dir geholt habe. Das ist das Mindeste, was ich dir für deine Hilfe geben kann. Ich kann diese Bottle Street Kinder nicht ausstehen. Wie jetzt dieser schneller hochkommen? Faules Obst. Und dieser Slackjaw ist der schlimmste von allen. Da fällt mir ein, du kannst noch etwas für mich tun. Noch einen Gefallen. Nein. Und ich gebe dir noch ein Geschenk. Nein. Noch eine hübsche Rune, aus den Knochen eines toten Wals geschnitzt. Du erinnerst dich an meinen Arzt, mein Lieber? Dr. Galvani. Was für ein schlauer Mann. Er hat alle möglichen Ratteninnereien und Krankheitserreger in seinem Labor. Wäre es nicht schade, wenn etwas davon in die Elixiervorräte der Bottle Street Gang gelangen würde? Verdient hätten sie's. Kümmere dich darum lieber. Ich finde noch ein Geschenk so schön wie das erste. Galvani wohnt auf dem Clavering Boulevard. Jedenfalls früher. Das waren noch Zeiten. Und jetzt los. Meine kleinen Vögelchen haben Hunger. Meine Schätzchen. Wieso muss bei solchen Spielen eigentlich immer irgendwie krank, die Leute krank sein? Gang besitzt ein so, finde Emily optional Long Conway, bring Dr. Ah, du kannst mehrere Sachen anwählen, okay. Sonst kommen sie nicht. Ich sagte doch, dass die Messer nach links kommen. Die waren immer schon links. Nie hörst du zu. So, ich klettere liebend gern. Oh, lesen, lesen, lesen. Ihr wisst schon. Pause und dann lesen. So. Und auch hier Pause lesen. Oder so schnell mitlesen, wie ich jetzt hier scrolle. Und auch hier Pause und mitlesen oder jetzt gleich mitlesen. Weil ich glaube, die Bücher, die sind nicht unbedingt so relevant, dass man die Geschichten, die wir darin stehen, lesen müsste, um mit dem Spiel vorwärts zu kommen. So. Genau, die Untersuchungsgebühr. Kann man nicht ändern. So laufen die Dinge auf der Bottle Street. Ich bin gefangen. LOL. Ich will doch gar noch nicht dahin.
Verzieh dich. Hoppla. Wie komme ich denn jetzt an den Knochenfunde hier? Lichtwand, ja. Wo bin ich denn jetzt hier? Achtung, Bürger von Dunwall. Alle verstorbenen Familienmitglieder sind dem örtlichen Totenzähler zu melden. Ungemeldete Todesfälle sind ein strafbares Vergehen. Ort, du bist hier. Okay. Immer her damit. Okay. Cool war, wenn man die Pfeile noch einsacken könnte, wo man da abgeschossen hat. So. Da vorne gibt es einen Knochen. Ach, Knochen. Muss hier irgendwo sein. Macht ihn fertig! Das wird ein Festmahl für die Hunde! Zielt auf die Beine! Mann, was für ein Noob bin ich denn, hey? Zur Witwe gemacht, verdammter Hund! Sag mal. Noobhafter geht's ja gar nicht. So, was haben wir denn jetzt? Aufgaben. Das. Heu, Gut. du musst gehen, sonst kommen sie nicht. Ja. Ich möchte jetzt die Knochensplitter. Ja, ich muss an der Seite hoch. Was zum... Ich fühle, So wie ein hin! großes Zeitalter zu Ende geht. Oh. Sie verbrennen die Wale. Was? Der Schrecken von Pandisien ist in die Stadt gekommen. Hä? Du kannst diese Lichtwand auf verschiedene Weise überwinden. Deaktivieren sie, indem du den Walöltank entfernst. Ja. Klettere auf die Kisten rechts und wähle den Weg über das Dach. Finde einen anderen Weg, indem du den Straßen nach rechts folgst. Übernimm die Beherrschung, die Kontrolle über Ratten und benutze den kleinen Tunnel auf der kleinen Seite. Ja.
Ich komme da nicht hin. So, dann schalten wir noch die Wachen hier vorne aus. Dieses Mal mit der Hoffnung, dass wir nicht erwischt werden. Die Seuche hat den halben Block ausradiert. Besser sie als wir. Ein paar hatten wenigstens Geld. So. Ich will, jetzt hab ich dich. Attentäter. Das verstehe ich nicht, warum das die Pfeile nur so lange brauchen, bis sie wirken. Mann, oh Mann. Okay, ich weiß, wie ich da reinkomme. So nicht. Okay, ich weiß nicht, wie ich da reinkomme. Oder weiß ich doch? Und wieder was zu lesen. Oder auch nicht. So. Und Rattenspieße. Boah, bin ich froh, dass ich das kann. Ich habe noch ein Knochenversteck. Und da weiß ich nicht, wie ich da hinkomme. Lass mich raus. Mir geht's gut. Wir haben was anderes gehört. Nur eine Erkältung. Bist du dir sicher? Du weißt, dass wir dich untersuchen müssen. Und es gibt eine Untersuchungs... Einen Schritt weiter und du wirst es bereuen. Zwing mich nicht dazu, dir das wegzunehmen. Ich bin gefangen. Na los, holen wir uns diesen... Ich stech dich ab. Ich will hier raus. Mein Gott. Ich wollte eigentlich friedlich mit Ihnen reden. Ganz ohne... Nein? Hä? Hey. Sie haben was gut. Ich will nichts über die Maske wissen. Würde auch nicht wollen, dass man mich bei einer Aktion wie eben erkennt. Genau. Wissen Sie was? Ich revanchiere mich. Schauen Sie bei Griffs Shop vorbei. Das ist mein Geschäft. Na, jedenfalls war es das einmal. Jetzt muss ich die Dinge von hier und da zusammenkratzen, während die Stadt zugrunde geht. Wenn Sie etwas brauchen, verkaufe ich Ihnen gern etwas.
Vielleicht ist die Seuche eines Tages verschwunden und alles wird wie früher. Aber bis dahin heißt das Plündern. Was ist denn das? Was ist denn das für ein Angebot, lieber Kollege? Kräfte. 2 Runen, ja. Baut Adrenalin auf und das ist verlangsamt die Zeit für einen kurzen Moment. Das ist Sprunghöhe. Jo, nehmen wir. Schadet nix. Gesunder Appetit. Nahrung bringt dir etwas mehr Gesundheit. Okay, Wasserratte weg und guten Appetit. Jo. Glaubt, das ist nicht schlecht. Keine. Wollen Sie sich mal ansehen, was ich gefunden habe? Gute Preise, versprochen. Ja, dann zeig mal. Vergrößerungslinse, na, aber oh. Täubungsbolzen. Sauteuer, hey, Kollege. Und man weiß ja nie. So. Und dann schon wieder alles verloren. So. Und schon ein bisschen Geld. Hier zum Essen. Und hier noch zum Essen. Hier keine Münze. So, jetzt. 6 Meter über uns. Wie komme ich denn dahin? Wie komme ich denn dahin? Kann mir das mal jemand erzählen? Hä? Achtung, Bürger von Dunwall. Nach direktem Kontakt mit einem Infizierten oder Weiner müssen Sie 2 Tage lang in Quarantäne bleiben. Wenn Sie Zeichen einer Infektion bemerken, melden Sie sich zur Verlegung in Will ich dahin? Ja. Jeder Ohrwurm ist klar, ja. Du betrittst feindseliges Gebiet. Nee, das ist, nee, ich habe auf der anderen Seite noch was zu tun. Und zwar noch eine Art Knochenartefakt zu finden. Raus, zu. Jetzt die Frage. Wie komme ich jetzt zu diesem Knochenteil? Ah, ich weiß wie. Und jetzt bin ich am Dach. Alter, wie komme ich denn in das Gebäude rein, Mensch?
Das würde ich jetzt ohne Spaß mal gern wissen. Wie kommt man in den scheiß Artefakten-Knochenteil hin? Als der Damm rasch aus der Fluss hinein. Ein ganzer Stadtteil lag im Dunkeln. Ah. Voll gemein, ey. Also stimmt doch nicht. Also stimmt das doch. Achtung, Bürger von Dunwall. Bitte machen Sie den Weg frei, wenn sich Ihnen ein motorisiertes Fahrzeug Nee. Läufer im Staatsdienst nähert. Diese Stimmt doch nicht. werden weder ihre Geschwindigkeit drosseln, Kann noch nicht stimmen. anhalten, wenn Ihnen Bürger im Weg stehen. Ich freue mich darauf, mich auszuruhen. In der Akademie schneiden sie das Fleisch von den Toten und fangen die Blitze des Himmels ein. Warum ist mir so kalt? Achtung, Warum komme ich hier Mitglieder nicht der Wache. weiter? Dieser Bezirk wird ab sofort zum stark infizierten Gebiet erklärt. Die Bewohner müssen sofort zu benachbarten Bezirken oder zur sofortigen Deportation in den überschwemmten Bezirk geleitet werden. Bleiben Sie auf Ihren Posten mit Spezialisten, die infizierte Körper entfernt haben. Verfixt. Schon mal am Anfang eine kleine Sackgasse hier. Ja, ist klar. So eine unfaire Aktion. Hey. Und ein Buch für euch zum Lesen. Ach Gott. Und eine Karte. Okay. Dann werden wir mal wieder zurückgehen. Ja, lasst mich in Ruhe. Und dann habt ihr ganz viel Spaß. Achtung, Bürger von Dunwall. Dies ist Dr. eine besondere Galvani. Bekanntmachung unseres ehrwürdigen Lordregenten. Hier spricht der Lordregent. Mit Bedauern gebe ich bekannt, dass mein Dienst als Lordregent bis zum Ende des Monats der Ernte und möglicherweise darüber hinaus verlängert wurde. Außerdem sind in dieser Krisenzeit die Aufseher des Jedermannsordens weiter im Dienste des Staates und dazu berechtigt, die Ordnung immer und überall wiederherzustellen. Wir sind Oberaufseher Campbell für die uneigennützigen Dienste des Ordens zu Dank verpflichtet. Oh shit. Oh shit. Dr. Galvanis Büro. Gut. Hast gesehen? Da bist du ja. Autsch. Was? Nee. Ach du Kacke. Das Spiel ist einfach brutal, ey. Wenn ich jetzt noch weiß, wo der Bolzen stecken würde, könnte ich den Bolzen nehmen. Und das weiß ich nicht, ne? Der ist auch brutal. Naja.
kein angenehmes habe ich jetzt Suche nach einer Probe von Eingeweiden einer Seuche. Genau. Ratteneingeweide. Brot essen wir. So. Was? So, dann gehen wir mal nach oben. Hast du den Türgriff zu Dr. Galvanis? Ist da jemand? Hilf mir! Ich brauche Hilfe! Bitte helft mir! Na, Schnauze. Scheiße. Ja, Munition ist voll. Okay. Cool. Karten klauen hier. Und Brot fressen. Immer gut. Was haben wir hier? Ein Dresser. Ach so. Ach jö. Ach so. Du kannst ja... ja, ist gut. So. Naja, nichts zum Mitnehmen. Ich wollte schon fragen, was das für... Ach so, jetzt sind wir hier wieder. Okay. Gibt es eigentlich hier noch irgendwas? Nee. Ich weiß, sie ist unschuldig, darum bringe ich sie auch nicht um. Entschuldigung, my lady. So, wunderbar. Okay. Leere Flaschen. So. Oh, hier haben wir noch Brot, leere Flaschen. Hier noch ein Schlüssel. Na, läuft doch. Laborgerät, jawohl. Und noch was für euch zum Lesen.
Wunderbar. Ja, niemand drin. Man könnte sie eigentlich auch einfacher machen mit dem ganzen Türen. So, hier wieder zum Lesen für euch. So. Ja, machen wir lieber zu. Oh. Eine infizierte Ratte unterscheidet sich von der gemeinen Ratte in ihrer Größe und der Rauigkeit ihres Fells und auch in ihrer Intelligenz, wobei diesbezügliche Experimente noch unvollständig sind. Korianders Tierleben beschreibt nur die gemeine Ratte. Das bedeutet, infizierte Ratten leben hier höchstens seit 5 bis 7 Jahren. Das war keine allmähliche Ansiedlung. Könnten sie absichtlich hierher gebracht worden sein? Vielleicht durch fremde Hand? Ja, vielleicht aber nicht. Entschuldigung, musste aber sein. Ich muss doch irgendwie in den anderen Raum rein. Also dann doch da rein. Der Samen von unten ist essentiell. Ja. Mal gucken, ob das geht. Nö, das geht nicht. Dann gehen wir wieder hier rein. Ich sehe schon, der Stream laggt. So, wie komme ich jetzt dahin? Aha, Geheimtür. War ja sowas von irgendwie klar, oder? So. So, ihr wisst schon, Pause und lesen. Geht auch beim Livestream. So. Okidoki. Knochen. Oh ja. Blut. Dein maximaler Mana wurde leicht erhöht. Aber ein erfolgreicher Folger gibt dir etwas Gesundheit. Ah ja, stimmt. Jo, Tür wieder zu. Oh. Okay. So. Keine Sorge, ich finde dich schon. Was?
Ich finde mich auch wieder. Oder so. Okay. Sind wir wieder hier und es gibt noch eine Rune, wo wir finden können. Super. Die großen Schiffe bringen keine Güter mehr. Ach du Scheiße. Und für was ist alles? Für nix und wieder nix. Was haben sie mit mir gemacht? Meines Vaters Haar war golden, das meiner Mutter aschfarben. Diese Stadt ist auf den Knochen der Großen errichtet. Hau ab! Zurück! Ja, ja. Du wirst jetzt sterben. Nee, sterben nicht. Oh, beim Pissen. Sorry. Ah, beim Pissen wurde er bewusstlos gemacht. Ja. So kann es gehen. Das kann passieren. So kalt wie die Hand eines Walfängers. Bestimmt 50 Jahre alt. Der hat für die Kaiserin gekämpft. Ich erinnere mich nicht mal an die Kaiserin. Wir haben aufgeräumt. Die Straße gehört uns. Weiter. Was haben wir? 20 und 2 Elixiere. Sah mir nach 25 aus. Hier, siehst du. 20. 5 für jeden, mit Bu. Soll ich in deinen Taschen gucken? Wo bist du verschwunden? Los, holen wir uns diesen Kerl! Stirb! So. Wer streitet da? Naja, ihr wisst schon. Wenn sich 3 streiten, freut sich der 4. Der 4. war somit ich. Corporal Meadows. Wir haben diese seltsame Rune bei einer Frau gefunden, die auf der Straße Gebäck verkauft hat. Wir wissen nicht, wie sie gestorben ist, aber weil uns die Sache komisch vorkam, haben wir sie für die Aufseher beiseite gelegt. Wenn ihr Schicht vorbei ist, bringen sie zu den Aufsehern. Die können sie dann zerstören oder damit machen, was sie wollen. Vergessen Sie es nicht. Nö, mache ich auch nicht. Habe ich schon mitgenommen. Danke. Ist eigentlich Runensachen und so weiter alles vorbei. Ja. Einfach mal zum Schauen, wie die geht. Ah, scheiße.
Komm zurück. Komm zurück. Aua. Okay, cool. Nee, eigentlich uncool. Nee, eigentlich cool. Autsch, das Spiel ist echt nichts für schwache Nerven. Definitiv nicht. Boah. Was muss ich denn jetzt noch an Auftragen machen? Sag mal. Vergiftet das gefährliche Exil. Warte mal, ich nehme mal die ganzen Sachen weg. Und dann sehe ich nur das. Eine leere Flasche. Sehr gut. Mach halt wieder zu, Mensch. So. So, und was bringt mir das jetzt? Genau, nichts. Ach, da drüben ist er. Ich mach das mal. Die Vorrichtung ist jetzt manipuliert. Mano, jetzt dachte ich hätte das Tor jetzt manipuliert. Nichts da. Oh, Manu. Von wo kam ich denn? Von da unten. Danke, mein Held. Ich muss noch mal hier zurück. So, weil ich muss noch in das Old Chapel, Old Dunwall Whisky Stillerei. Dann halt eben dahin. Scheiße. Ich meine, immer mit R müsste ich die Waffen neu laden. So, dann nochmal hier rüber. Ja. Mal hier runter. Und in das Old Dunwall rein. Hoppala, jetzt habe ich das Mikro verloren. Ah, scheiße. Ah, sorry. Entschuldigung. So. Du betrittst. Ich betrete. Feindseliges Gebiet. Oh, da unten ist schon einer.
oder du verlierst ein Ohr. Hau ab oder du verlierst ein Ohr. Leg dich ab. Zu den... Du Sau. Ich stech dich ab. Mann. Musste das jetzt sein? Wir haben ja gar nichts. Doch, der hat was. Ab jetzt heißt es wieder Morden, Morden, Morden. Und ein Schlüssel. Und was zum Lesen. Yay! So. Was kann ich denn hier oben machen? Nix. Das war die falsche Seite. Aha. Ha. So. Da bist du ja. Hilf mir mal jemand. Stirb, elender Bastard. Boah. Ich wollte eigentlich mal einen Bolzen wieder. Leere Flaschen. Da Draht und Essen. Eating. Kannst ja alles hinmachen, ne? So, Schlüssel. Nehmen wir doch immer gern. Und Bolzen. Explosive Flasche. Jetzt Achtung. Bam. Schön. Wir schauen mal durch Schlüsselloch, wie altbekannt. Okay, niemand da. Na, statten wir doch mal den Bereich mit Fallen aus.
bitte. Mann! Holen wir uns diesen Scheiß unfaire Menschen hier. Mit Feuer, hey. Scheiß Feuerspucker. Mann. Okay, nochmal. Also einer hier hin. Einer hier hin. Und dann noch, ja genau. Ja. So, jetzt sind wir doch drin. Crackston, ich komme morgen vorbei, um mir die neuen Lieferungen anzusehen. Diesmal solltest du eine Hose anhaben und dich nach dem Rezept richten. Pass auf. Ein Teil von Sokolovs Elixier, ein Teil Bienenwachspasta, 2 Teile Zuckerwasser. Und das war's. Je mehr du von dem echten Zeugs reinrührst, desto weniger kannst du verkaufen und desto geringer ist mein Verdienst. Das hier ist schließlich kein Wohlfahrtsverein. Sklavdjof. Keine Ahnung, wie der heißt. Oh, das ist der Destillierzertifikat. Zertifiko. Okay, viel Spaß. Kommt er jetzt nicht hoch? Nö, natürlich macht er das nicht. Wäre ja auch so schön gewesen, ne? Hochzukommen. Wohin bist du verschwunden? Wo bist du? Gleich schlitze ich dich auf, da bist du ja. Scheiße, sind die Sachen brutal. Wird jetzt wehtun. Mal sehen, wie du von innen aussiehst. Ich hasse das Scheiß. Scheiß Feuerzeugs, hey. Du kämpfst wie Scheiße. Ja, du bist scheiße. So, jetzt hat's gepasst. Ich hab gemeint, du seist schon längst tot. Langsam aber sicher geht mir alles aus. Lieber Bioshock. Aua, ja. Den hat sie wirklich geröstet. Aua, ja. Ah, das Spiel ist ekelhaft. Wenn ich das gewusst hätte, hätte ich eine Altersbehinderung. Was? Wo?
Nö. Hilf mir mal jemand. Macht Hexenfischbutter aus ihm. Wow. Super, ich musste mitleiden. Ich habe irgendwie so nichts mehr. Woran das liegt? Ja, ich weiß schon, woran es liegt. Ich sehe niemanden. So. Oh. Phew. Oh, noch ein Buch. Wie ich Bücher liebe. Eigentlich ja nicht, ne? Also Pause und lesen. Oder mitlesen. Ich mache ja extra langsam. Dass die Schnellleser von euch da mitkommen. So. Ich mag die Rätsel nicht, wo das Spiel mir aufzeigt. Ah, Mann! Oh Mann, oh. Ich hasse Jump'n'Run-Spiele.
Ah, keine Ahnung, wie ich es jetzt geschafft habe. Aber ich habe es geschafft. Oh, da haben wir noch was. Die haben ja auch noch was. Die haben wir eine Explosionsflasche. Naja, nehmen wir mal mit. Jo, keine Ahnung, wohin das geht. Wow. Wow. Alter, verschreck mich nicht so. All die weißen Ratten kann ich fressen, essen. Hier war ich doch schon. Okay, nochmal hoch. Nochmal hier runter. Oha. Nächste Lieferung. Okay, interessant. Leere Elixierflasche. Ach so. Geld. Jawohl. Leere Elixierflasche. Leere. Anleitung. Befestigen eine leere Elixierflasche in der Düse, bevor du... Achso. Ach jo. Okay, warte mal. Darum gibt es so viele... Ah, okay. Selbstgebrautes Elixier vergiften. Oh, nee. Ich bin so ein Idiot. Ich hätte erst abfüllen sollen und dann erst vergiften. Verdammt. Ja. Brandbolzen habe ich ja noch nie verwendet. Ey. Und stirb. Ups, Entschuldigung. So. Hä? Wo muss ich denn jetzt hin? Da ist wieder raus, oder wie? Was ist los mit euch? Verteilt euch! Ich finde dich schon noch. Headshot. Was zum? Aha. Cool. Nee, eigentlich nicht cool, aber hot. So. Dass du hier bist. Wo bist du denn? Scheiße. Ja. Und auch das haben wir verballert. So. Destillier. Hä? Destilliererbezirk. Okay. Jetzt muss ich da mal die Optionen wieder ein. Besucht die Lumpengrafin. Die Lumpengrafin lauft rum.
Numpengräfling ist unten. Unten! Hey! Ich sagte ihm, zieh es ab. Zieh es ab, damit es atmen kann. Das geht nie wieder raus. Nie, nie. Die Frau fühlt sich wusste, einfach dass einsam du mich hier. nicht enttäuschen würdest. Jetzt kann ich endlich in Ruhe am Ufer spazieren gehen. Natürlich. Ich habe dein kleines Geschenk nicht vergessen. Es wartet oben auf. Aber ich? Gar nicht gewusst, dass wir Geschenke hier bekommen. Nee, Gott. Spaß. So, 4. Rune von 7. Entschuldigung, liebe Maus. Ratte, Entschuldigung. Ratte. Es sind Ratten hier. Das heißt, 2 Runen. Baut Adrenalin auf, ermöglicht den tödlichen Nahkampfschlag. Überrascht Gegner, die dich nicht sehen, werde beim Sterben zu Aua. Kurzzeitige Übernahme von Tieren. Uncool. Ja doch, wir nehmen die Zeit. Drücke um alles um dich herum für begrenzte Zeit oder bis du erneut zu verlangsamen. Cool. So. Ich drück mal J. Schauen, was wir noch haben. Ja, Hauptmann Kuro, das ist der Impero, genau. So, okay, dann wollen wir mal. So. Wo muss ich denn hin? Mensch. Scheiße! Fuck. Habe jetzt nicht gedacht, dass das so hoch ist. Erst wo ich gesprungen bin, habe ich gesehen. Scheiße, hoch. Okay. Noch einmal. Ich kriege jetzt gar nicht übrigens mit, wenn es gespeichert wird. So. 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 Ja, jetzt sehe ich auch, dass es hoch ist. Mann, schon wieder Glück gehabt. Ups. So, okay. Jetzt haben wir hier aber noch Strom drauf. So. Jetzt nicht mehr. Ha, so einfach geht das. Die haben wir ja schon eliminiert. Zu den Waffen! Umzingelt ihn! Ich weiß, dass du hier bist. Jetzt du wirst im Fluss landen. Na, warum habe ich denn jetzt einen Alarm ausgelöst, Mann? War ja dämlich von mir. Irgendwie. Oh je, Jungs, Mädels, ich muss mal einen Break machen. Ne, Break nicht, aber ich muss mal schnell Ich muss mal schnell austreten. Aber
Das sollte ja kein Grund sein, um irgendwas zu verhindern. So, wir werden mal schauen, ob wir noch Musik bekommen. Und wenn ja, dann wäre es doch cool. Das wäre sau cool. Aber irgendwie will der nicht. Oder doch? Jetzt vielleicht? Ja doch, jetzt kommt's. Jetzt kommt's. Es kommt, sag ich. Es kommt. So. Viel Spaß. So, da sind wir wieder. Mein kleines Missgeschick hat sich bewerkstelligt. Können wir hier auch speichern? Neuer Spielstand speichern. Dann machen wir mal, falls das Spiel mal irgendwie abstürzt oder so. So, weiter geht's mit einer Runde Dishorn. Ne, ja, ihr wisst schon. Ich habe mir so gedacht, bis 18 Uhr mache ich jetzt noch und dann machen wir einen Break und beim nächsten Mal spielen wir dann weiter. Auch wenn es noch so spannend ist. Aber das
Tun wir jetzt nochmal. Klettere in die Höhle hinein. Bla bla bla. Ja, ja. Aufseher Martin. Nimm den Express. Hallo Martin. Angeblich fällt einem am zweiten Tag die Haut ab. Stimmt das? Oder ist der Juckreiz das Schlimmste? Oder die Ratten? Jasper, nicht wahr? Es ist gar nicht so schlecht hier drin. Ich... Psst, Corvo. Was für ein Anblick Sie in der Maske bieten. Ich weiß, wer Sie sind und was Sie wollen. Und ich kann helfen. Befreien Sie mich und ich spendiere Ihnen in ein paar Tagen einen Drink. Beim großen Nichts. Ich spendiere Ihnen 100 Drinks. Nein! Ich wollte ihn doch gar nicht töten. Ich wollte eigentlich die Fesseln aufschneiden. Also, na, das Schloss kaputt machen. Hauptmann Kurok vergiften. Ein Aufseher niedriger Rang. Es wurde dazu erpresst, Gift in einen Drink zu... Jo. Ja, ja. Hallo Martin. Angeblich fällt einem am zweiten Tag die Haut ab. Stimmt das? Oder ist der Juckreiz das Schlimmste? Oder die Ratten? Was für ein Anblick Sie in der Maske bieten. Ich weiß, wer Sie sind und was Sie wollen. Und ich kann helfen. Befreien Sie mich und ich spendiere Ihnen in ein paar Tagen einen Drink. Beim großen Nichts. Ich spendiere Ihnen 100 Drinks. Trägt das schwarze Buch jederzeit bei sich. Komm mal hier. Missionsgegenstände, keine. Okay. Sorge dafür, dass Hauptmann Connor seinen Besuch im Büro des Oberhauptmanns überlebt. Okay, nimm das Erpressungstagebuch von... benutzt den Schalter am Aufseher. Ich leide unter schlechter Durchblutung und habe meine Handschuhe vergessen. Fühlt sich gut an, wieder gerade zu stehen. Ja, Vielen Dank, Corvo. Ihre Mission hier und heute ist äußerst wichtig. Wir müssen Emily finden und Campbell töten. Und zwar schnell. Wenn er tot ist, durchsuchen Sie ihn nach seinem berüchtigten schwarzen Tagebuch. Und dann verschwinden Sie. Campbell trifft sich mit einer Wache namens Kernau, die er meinen Informationen zufolge vergiften will. Vielleicht können Sie das zu Ihrem Vorteil nutzen. Ich kann hier nichts mehr ausrichten, also werde ich mich zum Hound Pits Pub begeben. Wenn ich den Schiffer Samuel sehe, sage ich ihm, er soll im Hinterhof auf Sie warten. Hinter dem Büro des Oberaufsehers. Mögen alle Geister Sie leiten und möge der Kopf unseres Gegners zu Boden fallen, ohne dass Sie Schaden nehmen. Ich las just in den Archiven vom Zeichen des Ketzers. Es klang schmerzhaft. Ich soll Teleporting verwenden. Zur Anwendung kommen sehen. Nein, es ist sehr selten. Aber ich sah einst jemanden, der das Zeichen... Das ist nicht tödlich, was? Durchsucht das Archiv nach Informationen über das Zeichen des Kerzers, mit dem Aufseher bebrandmarkt wurde. Okay. Ein ehemaliges Mitglied unseres Ordens, versteht sich. Auf einer Klausur passierten wir ein Fischerdorf und da saß er, bettelnd. Was hatte er verbrochen? Wer weiß. Das Zeichen ist für einen Aufseher. Oder gar den Oberaufseher reserviert, der unsere Gesetze bricht und für immer ausgestoßen werden muss. Befolgen Sie die 7 Gebote und Sie müssen sich darüber keine Sorgen machen. Moment, jemand ist tot. Wo bist du? Ich weiß nicht. Wir wissen, dass du hier bist.
Wenn ich dich finde, hast du nichts zu lachen. Ich weiß, dass du hier in der Nähe bist, Abschau. Aber ich weiß nicht, wo du bist. Ich weiß, dass du hier bist. Er ist entkommen. Halt! Ich brauche mehr Männer! Ha! Scheiße! So war das jetzt gerade nicht geplant. Ja, einsame Ratte. Lauf. Scheiße. Ah. Was? Mal sehen, was passiert, wenn ich ihn nochmal in die Finger bekomme. Wie komme ich denn da? Ich muss, glaube ich, erstmal in den Hauptbereich rein, bevor ich irgendwie da reinkomme. So, genau. Was? Es gibt viele Wege durch deine Mission. Hauptstraßen, Gassen, Ratten, Tunnels, Dächer und Kanäle. Probier verschiedene Wege aus, um dein Ziel zu erreichen. Ja, ja. Dum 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 du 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 dum du dum du du dum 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 du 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 dum du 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 dum. Ich hab dich gehört. Au. Ich wollte ja jetzt eigentlich einen Falkenangriff machen, aber irgendwie habe ich das noch nicht so draußen, wie das funktioniert. So, bevor wir natürlich die Hauptmission machen, machen wir die Nebenmission. Wie wir es finden können. Wer hat es gesagt? Wow. Komm her, du Feigling! Nimm das! So, der nächste. Hinter ihn! Ja, klar. Mann! Oh mein Gott. Oh mein Gott. Mögen alle Geister sie leiten und möge der Oha. Kopf des Gegners zu Boden fallen, ohne dass sie Schaden nehmen. Oh nee, Leute. Ihr seid unfair. Ich lasse
just in den Archiven vom Zeichen des Ketzers. Es klang schmerzhaft. Autsch. Haben Sie je das Ritual gesehen? Ich habe es niemals zur Anwendung kommen sehen. Nein, es ist sehr selten. Aber ich sah einst jemanden, der das Zeichen trug. Ein ehemaliges Mitglied unseres Ordens, versteht sich. Auf einer Klausur... Muss ja nicht. Beim Outsider. Wachen! Zielt auf die Beine! Wer den tötet, wird befördert. Super, herzlich willkommen zur Beförderung. Mann! Oh, jetzt fängt's wieder an mit Sterben, ne? Mögen alle Geister sie Ja, leiten ist und möge gut. der Kopf unseres Gegners zu Boden fallen, ohne dass sie Schaden nehmen. Ja, ja, ohne das und aber und ja. Ich las just in den Archiven vom Zeichen des Ketzers. Es klang schmerzhaft. Haben Sie je das Ritual gesehen? Ich habe es niemals zur Anwendung kommen sehen. Nein, es ist sehr selten. Aber ich sah einst jemanden, der das... Willst du mich jetzt echt verarschen? Mitglied unseres Ordens, versteht sich. Auf einer Klausur passierten wir ein Fischerdorf und da saß er, bettelnd. Was hat er vor? Wer weiß. Das Zeichen ist für einen Aufseher. Oder gar den Oberaufseher reserviert, der unsere Gesetze bricht und für immer ausgestoßen werden muss. Befolgen Sie die 7 Gebote und Sie müssen sich darüber keine Sorgen machen. Das werde ich, Bruder. Passt auf! Du Spinner! Den kommt es nicht leben! Verbrenne! Vorsichtig! Wer ihn tötet, bekommt eine Woche Whisky umsonst! Oh Mann! Das war viel zu einfach. Ja, finde ich auch. Ich mach's euch zu einfach. Vorhin hat's wirklich besser geklappt. Mögen alle Geister sie leiten und möge der Kopf unseres Gegners zu Boden Ja, fallen, mögen ohne und dass weiß sie nicht was und überhaupt ist in Ordnung. Konzentrieren wir uns jetzt mal wieder. Ich las just in den Archiven vom Zeichen des Ketzers. Es klang schmerzhaft. Haben Sie je das Ritual gesehen? Ich habe es niemals zur Anwendung kommen sehen. Nein, es ist sehr selten. Aber ich sah einst jemanden, der das Zeichen trug. Ein ehemaliges Mitglied unseres Ordens. Was zum... Moment! Jemand ist tot! Hast du nichts zu lachen? Da bist du! Das war's mit dir! Stirb, verdammt! Nimm das! Eine Woche Whisky für den, der ihn tötet! Mann! War schon wieder nicht so geplant. Weiland! Und das könnt ihr jetzt lesen. Ich lese nicht. Wo bist du? Ich weiß, dass du hier bist. Aha, weißt du mehr als ich? Es gibt... Ja, ist gut. Ich finde dich schon noch. Ich werde dich... Nimm das! Wachen, zu mir! Wer den tötet, wird befördert! Mann, immer wenn er denn das sagt und mein... Nichts, du Schwein. Der Mann, den du getötet hast, war einer meiner Freunde. Ja, und den, wo du jetzt getötet hast, war dein Rächer. Manno, Leute, was mache ich denn jetzt schon wieder falsch? ohne dass sie Schaden nehmen.
just in den Archiven vom Zeichen des Ketzers. Es klang schmerzhaft. Haben Sie je das Ritual gesehen? Ich habe es niemals zur Anwendung kommen sehen. Nein. Wieso komme ich denn jetzt da nicht hoch? Aber ich sah einst jemanden, der das Zeichen trug. Ein ehemaliges Mitglied unseres Ordens, versteht sich. Auf einer Klausur passierten wir ein Fischerdorf und da saß er, bettelnd. Was hatte er verbrochen? Wer weiß. Wenn du dich zeigst, werde ich milde walten lassen. Naja. Verdammt, jemand wurde umgebracht. Ich weiß, dass du hier in der Nähe bist, Abschaum. Ruft, wenn ihr ihn seht. Hallo, ich sehe ihn. Wenn ich dich finde, hast du nichts zu lachen. Wir finden ihn. Moment, jemand ist tot. Wo bist du? Verdammte Ratte. Ich weiß, dass du hier bist. Ich finde dich schon noch. Sag mir, wo du bist. Das Schwein ist mir entwischt. Stirb, schmutziges Fellknäuel. Warte mal, da fällt mir eine hinterlistige Sache ein. Die zum Beispiel. Alles nicht so schlimm, hätte der verdammte Idiot Corvo nicht die Kaiserin. So. Ein Stück besser verlaufen. Aber ich sollte eigentlich in die Location da rein. Weil da noch Munition drin ist. Das kann ich ja auch von der anderen Seite tun. Was passiert, wenn ich ihn nochmal in die Finger bekomme? Scheiße. Wenn er zurückkommt, verdiene ich mir noch eine Beförderung. Komm raus. Ich werde ihr noch einmal schreiben. Sie muss es verstehen. Wieso kommt denn der nicht? Hallo. Halt, stehen bleiben! Wachen, zu mir! Das war's mit dir! Ja, mit dir auch. So. So habe ich das jetzt geplant. So, das habt ihr ja schon gelesen. Und jetzt speichern wir. Ja. Jetzt müssen wir den Scheiß nochmal machen. Also ich hoffe, das funktioniert so. Oh, jetzt muss ich niesen. Entschuldigung. Ah. Ich habe es versucht zu unterdrücken.
Ja. Ruhige Nacht. Wirklich? Nicht in der Bottle Street, wenn die Gerüchte stimmen. Nachts kann die Wache sie angeblich noch nicht einmal betreten wegen St. George Schergen. Oh, ich bin jetzt konzentriert, Leute. Darum bin ich so still. Nur darum. Okay. So eine Karte wäre nicht schlecht, ne? Okay. Ist klar. Zum Zwinger gehen. Okay. Zwinger. Runter. Pass gut auf heute Abend, mein Junge. Ich habe von bösen Männern gehört. What the fuck? Er ist ein guter Junge. Guter Junge, Justice. Ganz ruhig. Ich bin's nur. Boreal ist mit allem im überschwemmten Zum Besprechungszimmer. An, ich wollte doch eigentlich sogar... ja. Missionshinweis. Kommel wird sich mit dem Hartmann Curry im Besprechungszimmer des Ober... öffnen. Es gibt keine Methode, um Aufseher zu exkommunizieren. Sogar der Oberaufseher persönlich, die dafür eine nötige vorgewiesen sind in Buchnummern. Oh je, mein Gott, mein Gott, mein Gott, mein Gott, mein Gott. Eigentlich wollte ich das hier. Ich bin also allein. Bin ich also hier falsch. Wie komme ich denn? Ja. Dann nicht diese Tür, dann nehmen wir diese Tür. So, ganz leise. Boah, das haben sie cool gemacht. Und Geld. Ja, super, voll die Verarschung hier.
super. Und was bringt mir jetzt das? Mann, oh Mann. Wie soll ich denn da... Hä? Wie soll ich denn da reinkommen? Ne. Ja, ist gut. Gute Frage, nächste Frage. Ich weiß es nicht. Ich habe auf jeden Fall eine Abkürzung gefunden. Ja. Durch die Kanalisation. Oder so. Wie komme ich jetzt dahin, wo ich hin muss? Das ist eine gute Frage. Ja. Wenn ich hier reingehe, dann komme ich zu den Zwingern. Muss ich vielleicht auch durch die Zwinger laufen, um... Kann ich speichern? Ja. Ich speichere als Sicherheit. Weil ich glaube, dass... Wer ist das, Regal? Und das ist Retter, nicht wahr? Wie geht's euch, Jungs? Feuer! Tut mir leid. Mein Gott. Nee. Nee. Garantiert lasse ich die Schalter sicher nicht, mache ich sicher nicht unter. Garantiert nicht. Was ist das? Zwingeröffner. Schön.
Mach doch die Zwinger nicht auf. Meinst du, ich bin lebensmüde oder was? Zwinger F. Ach so. Ja, ist ja gut. So, hier sind die 10 Gebote. Was? Die 7 Gebote. Wandernder Blick. Lügende Zungen. Ratslose. Okay, die 7 Gebote. Okay. Viel Spaß beim Lesen. Unstete Füße, zügelloser Hunger, Begierfleisch, ehrender Geist. So geil. Manchmal schadet es nicht, wenn man die Leichen woanders hin tut. Hound Cake Release. Ich speichere, weil ich habe Angst, wenn ich den da betätige, dass irgendwas kann passieren, was nicht unbedingt vorteilhaft ist für uns. Da oben. Ach so. Okay. Ja, es hätte ja auch sein können. Was bist du denn für ein Hund? Hundeführer warten. Baraksha ist krank. Ich besorge gerade Medizin für den Hund. Öffnen Sie die Zwingerzelle nicht seinen Käfig. Er neigt zu Gewaltausbrüchen und würde dadurch die anderen Aufseher im Gebäude gefährden. Ah. Lassen wir eingesperrt. Und hier was Kurzes zum Lesen. Und hier noch das für mich, das noch für mich und das auch noch für mich und das auch. Beute verstecken. Ich habe... jawohl. So. Das Geld und das Buch noch. Und... dann wäre es das auch schon gewesen mit meinem Livestream. Das war jetzt 4 Stunden, 5 Stunden ungefähr. Nicht so geplant. Ich wollte eigentlich 2 und 2 machen. 2 Stunden dieses Spiel hier und 2 Stunden Bioshock 2. Aber das Spiel hat mich so gefesselt und ich bin so überwältigt von dem Spiel, dass ich ja, gleich mal alle 4 Stunden oder sogar 5 Stunden damit verbracht habe. So, also wir speichern hier noch einmal. Speichern und ich sag danke und bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heißt, Livestreaming mit mir Trantu. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und wünsche euch noch ganz viel Spaß hier.